Alles, alles swak, der Timmy Boy hat einmal nach 20 Uhr umeinander geworfen, dann bin ich 10 Sekunden zu spät. Glaubst du eh nicht, glaubst du eh nicht, glaubst du eh nicht, glaubst du eh nicht, glaubst du eh nicht. So, aber her mit dem selber. Los, da, den Scheiß machen wir zu, den Scheiß machen wir zu, den Scheiß machen wir zu, den ganzen Scheiß machen wir zu. Tatsächlich, da bin ich schon. Timmy Boy, Hashtag Bobermann. Habe! Oh, jetzt dreh ich und schauen gleich wirklich aus. So! Schau mal aus! Geht's Mikrofon überhaupt? Ich hab absolut keine Ahnung. Kriegst du mal einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Harry Hirsch, an den Jacke, an den Rainer, Forest Squad, an den Davis, an den Zwitschi, an den Agrartechnik-Fan, an den Dave, an den Sonderling, an den Eichenbaum, an die Steffi. Steffi kriegt, der Steffi salutieren wir. Sie weiß warum und der Rest hoffentlich auch. Dragon Sepp! Neie Podcast-Folge hob i leider no net geschafft, aber Schande überhaupt! Du und wollt mi noch mal bedanken. So schee gezeichnet, meiner Mam gefollt's a. Na, na, nein, nein, heute nicht. Schluss. Es ist gut. Bei dir sag ich nix. Da sag ich aber! Wia sogt ma zu an Nossenbohrer mit anner Keasch im Oasch? Mon chéri. Ich weiß schon, du hast das schon gesagt, ich hab einen Merch schon eingekauft. Und der Austrian ist einer von den Kandidaten, der hat, glaub ich, nur Fünfer und Nuller auf seiner Tastatur. Ich weiß nicht, was da los ist. Bitte nicht schon wieder, bitte nicht eskalieren wie die letzte Woche. Letzte Woche war völlig außer Kontrolle. Ich weiß nicht, was das sollen hat. Ich hab's einfach nicht verstanden. Ricky Boy, merci für den Zwickel, Dragon Crime, merci dir, sagst der Mama einen schönen Gruß. Sie hat offensichtlich den Pimmel nicht erkannt. Leute, danke schön. Chill die Kniescheibe, bitte. Bitte, bitte, bitte. Ich weiß wirklich. Ricky Boy, was steht da? Wie soll etwa mehr Peng Peng gehen mit ohne Mun? Lulul. Das stimmt. Stimmt, wir haben ja keine Munition mehr. Das wird sowieso, also es geht sowieso nicht anders wie umeinander schleichen und Leute abstechen, weil da schießen können wir keinen mehr, weil ich weder im Gewehr noch irgendwo, ja, keine Ahnung. Und das Peng Peng ist sowieso so ein bisschen fragwürdig, weil ganz ehrlich, der Autor eben, ich hab mich nochmal damit gespielt, da kommen wir gleich dazu, ich hab mich nochmal ein bisschen damit gespielt, da hat sich auch der Batman war am Start und noch jemand im Discord, der sich da ein bisschen mit mir auseinandergesetzt hat, mit, ja, schau, mit die Einstellungen und die und die. Aber ich hab halt, der Autor eben ist einfach nicht so geil. Ich sag das, wie es ist, der zielt halt einfach absichtlich daneben. Und manchmal halt nicht. Ich versteh's nicht und ich find da nicht raus, warum und wann und wieso und überhaupt sowieso. Ich hab keine Ahnung, was das soll. Am liebsten mit meinem Kartoffel im Leben. It is what it is. Ja, it is what it is. Mit der Maus und der Tastatur, da tu ich die weg, da brauch ich ein Magazin, fünf Kugeln, sechs Tote, aber mit dem Gamepad brauch ich sechs Kugeln, kein Tote. It is what it is. Da, der Florian schreibt, beim Pro-Gamer braucht kein Mun. Richtig. Absolut richtig. In Zukunft wird sich da einfach daneben vorbeigeschlichen. Weil ich glaub, das war auch letztes Mal so ein bisschen, hätte man das eigentlich da sollen, weil da waren schon gescheit viele Gegner. Eichmann! Hau rüber, geil, Stream, lass doch was! Zweimal mega Spaß sogar beim Zuschauen. Was heißt denn das? Soll das heißen? Merci für den Resub, Alter. Domi, just merci, Alter. Löwensepp, hab ich dir Bier auf einen schönen Stream. Mönchshoflager, das glaub ich auch letzte Woche schon mal gehabt. Bin mir nicht sicher. Hab immer noch kein Battle im Discord nicht gekriegt. Ich glaub immer noch, da bin ich angeflunkert. Nein, jetzt, nein. Schluss. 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 Habe DRRRT, Grüße aus Memmingen. Danke an alle, die so viel Beistand geleistet haben. Ich salutiere! Hat extrem motiviert, wünsch eich an scheaner Stream und ja, Birger, ebenfalls. Das Geld verdient, will nicht hören. Spar dir mal deine Kohlen. Das Geld ist mir gerade eh wurscht, wird schon. Das kannst du aber, wenn du fertig bist mit der Scheiße, kannst du es wieder brauchen. Darum stop it. Wir haben auch da, wenn da keine, weiß ich nicht, bist du auch letzte Woche leicht aus dem Ruder gelaufen, mein Freund. Ja, und ich möchte nochmal wiederholen, ich hoffe, der Kommentar von letzter Woche wurde verstanden. Ich hoffe. Der war gnadenlos unter der Gürtellinie, da bin ich sogar kurz davor, dass ich mich, auch wenn ich mich vorher schon gerechtfertigt habe, fast schon entschuldigt dafür. Aber ja, der war vielleicht zu viel. Der war vielleicht zu viel, aber ich schaust auch schon lang genug zu, dass du weißt, wie ich es mein. Timmy Boy, ich wollte eigentlich keine Kinder und dann bam, voll auf die Windschutzscheibe. Ich mag keine Kinder, ich kann bloß keine ganze fressen. Dankeschön. Dankeschön. Hauptmann, merci für den Resub. Metalbirger. Bobr Kurwa. Ja, pierdolę, jaki bydlę, auf geht's, Bobr Squad, Sneaky Squad. Ich hab keine Ahnung, was du laberst, Alter. Aber Kurwa. Bobr, Bobr Kurwa. Is ach schun widder a Meme aus dem letzten Monat. Das is jo schun widder Dekaden her, Alter. Löwenzeit, nochmal merci. Übrigens, merci für deinen guten Ratschlag zwecks OBR. Um Gottes Willen, ich glaub, do net recht viel helfen kennen. Da war ich grad mitten in einem Aram-Turnier. Mir hammer net Letzter worn. Mir hammer net alle verloren. Aber fast, bis auf eins. Mir hammer gnadenlos versagt. Ich hoff, mittlerweile lauft's. So, Leit, Schluss mit der Scheiß-Umenanderreiterei. Hier, Jahresmerch. Der Zeitraum wird eng, dass das vor Weihnachten noch kommt. Wenn ihr was braucht, rein damit. Habe mir Mühe gegeben. Ich hoffe, es gefällt euch. Die meisten, bis jetzt habe ich nur positives Feedback eigentlich gekriegt. Die Steffi schreibt, der Auto-Aim, glaub ich, zielt bloß so in die Richtung. Feinjustieren derfst dann selber. Schalt ich ach grundsätzlich aus, weil's bloß nervt. Ja, jein. Jein. Es gibt ja im Prinzip zwei verschiedene Modi von Auto-Aim in The Last of Us. Einmal der normale Auto-Aim und wenn du dann, also du hast eine bestimmte Geschwindigkeit zum nach links, rechts, oben und unten zielen und wenn du auf dem Gegner bist, dann bremst diese Geschwindigkeit. Das ist der erste Auto-Aim. Der zweite Auto-Aim soll ein Auto-Lock sein. Das heißt eigentlich ähnlich wie, ich hab jetzt keinen anderen Vergleich, ich nehme Dark Souls. Du lockst einen Gegner an und bist dann automatisch auf Brusthöhe bei ihm und dann kannst du halt noch leicht in die Höh tun und dann kannst du mit dem Kopf schießen. Und das hätt ich halt gern. Das hab ich auch in GTA 5 gehabt. Hab ich auch mit dem Gamepad gespielt. Da war das einigermaßen machbar. Aber da ist halt Munition nicht so knapp, dass ich ihm jeden in den Kopf schießen muss. Aber dass du fetter wirst und langsamer. Was soll denn das wieder heißen? Wir waren, jetzt ist schon wieder. BMXer Sepp. Jawohl, Kommentar verstanden. Fand sogar sau witzig, bin verloren. Was? Sehr gut, sehr gut. Das ist immer das Beste. Das ist immer das Beste. Wenn du Witze über kranke Leute machst, schwer kranke Leute machst, Behinderte machst, dann wird sich von denen beschwert, die nichts damit zu tun haben, und Leute, die in einem Rollstuhl sitzen oder sonst irgendwas, die lachen am allermeisten. Weil sie sich in dem Moment wahrscheinlich am inklusivsten und inkludiertesten fühlen wie jemals zuvor. Und nicht jeder rundrum tantelt mit, oh, oh, wo's wahrscheinlich einem jeden, dem's so geht, wahrscheinlich eher aus alle Ohrwaschel hängt. Dennoch ist es natürlich mit Vorsicht zu genießen, ist mir egal. Leute, könnt ihr euch jetzt einmal wieder kennen? Ich weiß, was ist denn da schon wieder? Schluss! Rejour! Kriegst die Privatröte? Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Rejour. Kromi, auf geht's, heit wieder. Heit wird gschlieger. Schöne Grüß aus Straubing. Bumm! Wir freuen uns auf heit. Eva Franz, Schluss jetzt! Hier, Birger, für die a kloans, für die a kloans vorzeitiges Weihnachtsgeschenk. Und für die Speziwirtschaft kauft eich was Schens da wo. Ich kauf uns Pokémon-Karten. Und auf viele weitere Streams und Podcasts. Geh frei mi immer. Franzi, das ist nett von mir und im Namen vom Kane und vom Flo ebenfalls. Merci euch. Ist ja gut. Reaper, merci für den Fünfer. Opa geil, merci für den Fünfer. Opa, wir haben eine Abmachung. Letztes Mal hast du nicht passt, deswegen heit bloß gleich. Siehst du's? Schon geht's. Bin schon wieder zufrieden. Mindestens für dieses Jahr Donation-Verbot. Herr Ebner, Schluss! Hey, ich bin wieder da. Österreich Gold. Ja, das heißt auch Österreich und nicht Österarm, das kann man nicht oft genug sagen. So, kann ich jetzt da mal in meinem Chat wieder weit genug, aber ich kann nichts mehr. Birger, das Wort, das du suchst, ist Randgruppen. Ist ja das, das finde ich nur eher, das ist ja das Beleidigende dran eigentlich. Dass man diese Leute als Randgruppe sieht. Ist jemand, der Krebs hat, gehört der zu einer Randgruppe? Ist das... Ich weiß es auch nicht. Also so seh's zumindest ich. Ich hab noch keinen Behinderten gesehen, der sich beschwert hat. Ich hab noch keinen mit Chemotherapie gesehen, der sich beschwert hat. Ganz im Gegenteil, gerade eben. It is what it is, oder? Mitch! Welcome to the squad, bitch! Selber schuld bei der Namenswahl, was hast gemeint, was passiert? Pete, merci für den Resub. Yippie yay, Schweinebacke, die 12 voll Fallout-Trailer angeschaut. Goal! Oh, Kolonste, ich hab ihn immer noch nicht angeschaut. Ich hab den Fallout-Trailer immer noch nicht angeschaut. Ich hab eigentlich überlegt, ob man da die Woche. Morgen kann ich nicht, da bin ich den ganzen Nachmittag bin ich ausgebucht und auf Nacht wahrscheinlich auch. Donnerstag, ich kann's nicht versprechen, ob ich die Woche irgendwann Nachmittag oder auf Nacht dazu komme. Klingt bescheuert, ist aber tatsächlich so. Irgendwann vor Weihnachten ballert man den schon noch rein. Sag ich dir, wie's ist. Hansi, merci für den Euro. Meine Art der Gleichberechtigung ist, dass ich für alles und jeden Hass und Spott überhaupt, lul. Stimmt, ist bei mir ähnlich. Ich hasse einfach alle gleichmäßig. Kein mehr, kein weniger. Müsst, it is what it is. Geil, Biffy Sepp, merci dir. War schon länger nicht mehr auf dem Discord. Frage, hast du das Video mit der heißen Dampflok aus Nürnberg gesehen? Erika, na. Da weiß ich grad gar nicht, was du meinst. Hab ich irgendjemanden übersehen? Ich weiß nicht. Reaper, ein Franz, nein, Opa geil, Wulfric hab ich übersehen. Wir brauchen dringend das Besenft-Format häufiger und wag es nicht, dass es nur einmal war, ja. Gromi, merci für dein Zwickl. Auf geht's, heut wird geschli, hab ich noch gelesen, den Rest hoffentlich auch. Falls nicht, dennoch Dankeschön. Mister MRT! Hob HEDA alkoholfreies Radler geschenkt kriagt, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Ja, passt eh, trinkst es aus, gfreist di drüber. Ja, is ja klar. Soll ich dir sagen dazu? Wahrscheinlich nicht die Antwort, die du erwartet hast. Ah, der Mitch! Hör ich nicht zum ersten Mal. Das denk ich mir. Du, ich heiß mit dem Nachnamen Lex. Was glaubst denn? Ja. Allerdings seit der vierten Klasse nimmer. Okay? So, den Rest kann sich jeder selber ausdenken. Der YBR schreibt, Krebskranke, was reden die für einen Scheiß? Krebskranke han Menschen mit wucherndem Hintergrund. Also, das sollte man mal Cards Against Humanity spielen. Das ist das, wo wir im Podcast darüber geschwatzt haben. Spätestens ist 10 noch. Leute, wir haben zum Weitermachen da. Vielen lieben Dank. Nochmal übrigens vorab an alle, die sich so ein Ding genehmigt haben. Es waren wirklich einige. Ich hoffe, es gefällt Ihnen. Danke für die ganzen Donations. Welcome to the squad an alle Mitglieder und an die Alten. Kuss auf die Nuss. Wir spielen jetzt. So, Schluss aus jetzt! Alert Sounds aus! Wir haben zum Weitermachen da. Ich hab ja schon einmal gesagt, Moment, da muss ich da umschalten, da muss ich da umschalten. Ich hoffe, ihr hört das Geplätscher vom Wasser wieder, aber da hat bis jetzt die letzten Male auch nichts gefehlt. Schalten wir um und dann fangen wir an. Da, der Stoshi schreibt, Weitermachen! Bitte, danke, so, beliebige Taste drücken. Ich hoffe jetzt bloß, also wie gesagt, ich hab ein bissel, ich hab nicht weitergespielt, um Gottes Willen. Wir haben letztes Mal haben wir gedacht, wir haben einen Joel seinen Bruder gefunden, dabei war's unser Chinesenfreund, der Vater von unserer Lesbenfreundin. Und da rennen jetzt drei so Typen vorn draußen und da hab ich mir ein bissel mit dem Auto-Aim gespielt und hab nicht ergründen können, wie er funktioniert. Ich sag das, was ist. Manchmal zielt das Ding pfeilgerad, so wie es sein soll, manchmal zielt er mit Absicht daneben. Ich habe keine Ahnung. Story, fortfahren, Hillcrest, mach einfach fortfahren. Ich hoffe, wir haben an derselben Stelle. Ich hab keine, der Quotenasiate, richtig. Richtig. Aber jetzt ist, ich bin der Quotenbirger, ich bin der Quotenweiße, ja, der weiß das eh, was ist. Florian schreibt, starte das Spiel. Ja, hast recht. Hast recht. Das vergiss ich immer, dass PlayStation am Anfang. Sonst muss man der PlayStation lassen, recht viel Ladezeiten sieht man da nicht, beziehungsweise eigentlich gar keine. Lieber Herr Hase, was ist da los? Merci, schöne Grüße aus Niederösterreich. Ich will dir danken, egal wie bescheiden mein Tag war, wenn du streamst, geht's mir immer gleich besser. Das, schön, wie es runtergeht. Wie wenn's der ganz leicht ankokeltes Stückel Butter frisst und plupp, das fällt einem mit. Steig in das verfluchte Auto! Okay. Was für Auto? Halt, stopp! Was für Auto? Tu mal nochmal neu starten. Na, so nicht. Was? Steig! Ich schwöre bei Gott, das Auto sehe ich zum ersten Mal. Ich hab keine Ahnung, wo wir sind. Aber also ich weiß schon, wo wir sind. Dahinter ist das Haus, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Dazwischen waren drei Gegner, die hab ich nicht einmal umgebracht. Hä? Also die hab ich nicht erschossen und nix. Ich hab auch nicht gespeichert und nix. Ja gut, also ihr müsst euch jetzt nicht vorstellen, wir überspringen 60 Sekunden Gameplay. Da waren drei Gegner an dem Auto, dass wir jetzt da im Auto drin sind, hab ich nicht gewusst. Sag ich dir, was ist. Seh ich zum ersten Mal. Gut, passt auf. Offensichtlich wird schon wieder auf uns geschossen. Bitte nicht wieder komplett, ich hab ja gar keine Munition mehr. Was nehmen wir jetzt da? Ja, wir haben In das verfluchte Auto! Ja, ich steige in das verfluchte Auto. Und jetzt? Okay. Also da aus der Hütte rausgekommen, 5 Meter gegangen, weißt du das eh. Oh nein. Okay, Headshot. Jesse, bring es hier raus, verdammt! Ich versuch's! Raus, tu ihn nie! Jesse! Himmel, Herrgott! Achtung! The escalation is real! Okay. Wieso kann ich nicht schnell schießen? Ja, ja, haben wir noch was gemacht. So, und jetzt? Ah, ja, nicht fürchterlich ist. Oh, oh, ja, schieße mit. Nein, mit der Maus war ich schon lange hin. Ich seh nix! Ja, toll! Für was linken und Rennt einer und der andere schießt. Da glaab ich einer außer, da glaab ich einer außer. Gib ihm. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Okay. Okay. Ah, was soll ich machen? Holy shit! That escalated quickly. Was soll ich von mir? Ja, super Idee. Okay, shit. Okay, shit, assi. Hoffentlich haben sie euch nicht umgeschaltet. Es ist so laut, so laut. Ah! Ja, dann, ihr habt zwar einen Lautstärkeregler, Kinder. Wisst ihr das? Wisst ihr das? Ja. Das tust du da wieder rein. Kennst? Ah, was muss ich tun? Auftauen. Jetzt war ich fast ersuffen wegen euch! Jedes Mal, wenn wir mit dem Stream anfangen, eskaliert's vollkommen. Das ist ja bloß in der Eskalationsphase so laut. Jetzt chillt's mal eure Knirsch ein. Kruzifix, ihr wird schon wieder Puls 4000. Alles okay? Ging mir nie besser. Okay. Ich glaub, wir sind sicher. Ich hab das Gefühl, wir sind nicht sicher. Hier, komm. Muss ich mich wieder ein bissel lauter machen, seh ich das richtig? Danke. Da tu ich mich auf minus 7 anstatt minus 10. Besser? Ja. Besser. Ah! So, guten Morgen, jetzt sind wir wach. Schießen immer noch genauso schlecht wie vorher. Bei Benny. Dina! Haben wir jetzt wieder bei ihrer zurück? Wie haben wir da hingekommen? Was genau haben wir mit da eigentlich da? Hey. And now kiss. Oh mein Gott. Ja, stimmt. Hey, Dina. Hey. Der Papa. Der Papa, sie ist ja schwanger. Ich brauch nur eine Portion Schlaf. Wir sollten reingehen. Ja, okay, komm. Langsam. Wie bist du an Maria vorbei? Hab mich rausgeschlichen. Ich lass meine Freunde nicht im Stich. Und du bist krank? Oh, nur ein bisschen Bauchweh. Komm, setz dich doch. Nur ein bisschen Bauchweh. Nein, nein, nein. Ach, das musst du nicht machen. Sei still. Zieh erst mal die Hosen aus. Wann bist du aus Jackson weg? Einen Tag nach dir. Aber an der Grenze zu Oregon gab es viel Schnee. Ich war die letzten 2 Wochen jeden Tag 18 Stunden unterwegs. Ach ja? Der Soundtrack schon wieder. Ihr habt viel Schlaf gekriegt. Kann ich denn etwas schenken und alles ist vergessen? Ich weiß, sie will eine Entschuldigung. Ehrlich. Nicht schon wieder ein Rückblick, nicht schon wieder trinzen. Nicht. Hä? Hörst du mir zu? Der Tommy. Ja, alles gut. Okay. Okay. Oh, da haben wir jetzt aber nimmer 14, ganz klar. Wir haben aber auch noch nicht groß, so wie jetzt, sondern irgendwo dazu. Ah, 2 Jahre jetzt. Diese eisige Stille. Mann, ich meine, ich würde meinen eigenen Geburtstag vergessen, wenn sie mich nicht erinnern würde. Du solltest dich einfach entschuldigen. Ich hab nur gesagt. Okay, was liegt an? Nichts. Wieso? Ich merke, wenn was nicht stimmt. Lass mich raten. Mir gehen Dinge im Kopf rum. Sag mir, wenn du darüber reden willst. Okay. Lass mich raten, jetzt bauen wir noch schnell eine Bindung. Oh, jetzt werden wir im Scharfschützengewehr gelernt. Hä? Oh na. Das ist ein M14. Kann mir das jemand bestätigen? Oder einer erschossen? Noch einer? Nein. Der wie jetzt? Willst du es probieren? Sicher! Bist du sicher? Geht nix über sauberes Kartoffel, ich meine. Schaut im Gesicht aus wie mit 14. Ja, das ist richtig. Kann ich mich nicht. Siehst du das Schild da? Das rote? Drücke beim Zielen X, um dein Ziel zu benutzen. Gut, um sie aus ihren Löchern zu locken. Wo soll ich hinschießen? Hä? Ja, wie? Bruder, was ist das denn? Du musst höher zielen. Gib der Kugel Spielraum zum Fallen. Okay. Ist da Bullet Drop drin? Wo muss ich hischießen? Wo, hä? Was laberst du? Ah, tatsächlich. Bullet. Sehr gut. Ah, okay. So kann man natürlich aa erklären. Geräusche locken sie an. Wir sind auf Patrouille. Lass sie uns erledigen. Deswegen zielt er so weit drüber. Na bitte. Ich sehe welche. Okay. Is net ganz einfach mit dem Gamepad. Ich mag das. Weil ich muss das halten. Also ich muss in die Richtung. Schau dir mal das an, was tut das? Das waren alle. Wenn du weiterschießen willst, meist gibt es dort noch mehr. Okay. Schieß mer halt nochmal aufs Schädel. Soll ich auf was anderes schießen? Auf was soll ich schießen? Auf die Hütten! So viel zu weniger Peng, ja, das is a guter Punkt, der Geilbuffet. Ich check net ganz, wo ich noch schießen soll. Ich hör ihm aber net zu, was er sagt. Der Sniff schreibt, 5 Noob-Sekunden, Bullet was? Bullet Drop. Kann ich mir vorstellen, dass du den Begriff vielleicht meinst. Woher kommen die? Bullet Drop bedeutet, dass die Kugel net da einschlägt, wo du hinzielst, auf einen Kilometer, sondern halt abfällt. Ja, einen Bogen macht. Wie in echt halt auch. Ein Zugverhalten oder so. Ha. Warum wohl? Haben wir jetzt da? Also, haben wir da was? Wenn das Barometer eine bestimmte Temperatur erreicht. Tags geschossen! Ja, brauch ich kein Auto-Aim net. Was ist denn mit euch? Was lang Sieh dir den Schuppen an. Sieht aus, als laufen sie den. Oh. Wieso? Kann man aufs Auto schießen? Totes Tier. Sie haben wohl Hunger. Ich sehe noch zwei. Ich sehe noch zwei? Ich sehe da überhaupt nichts. Waren da noch zwei? Schießen wir aufs Auto, vielleicht macht das auch so einen Schäberer. Ist übrigens ein nettes Tutorial, um zu erklären, was man mit dem Ding tun kann. Geräusche ziehen sie an. Geräusche ziehen sie an, also du schießt auf so metallische Dinge. Du hast Talent. Weil ich hab Talent, hallo, ich bin Pro-Gamer. Ja, es dauert ein bissel, bis er so zielt, wie er soll. Bin beeindruckt. Vielleicht ist das ja so ein bissel das Problem, das. Da sind bestimmt welche. Ah, sicher haben da welche. Lass mich raten, und jetzt kommen wir dann gleich wieder in eine brenzliche Situation, wo ich das in schnell machen muss. Und unter Stress. Schau da hinten hin. Was? Unter den Gondeln. Am Turm. Siehst du's? Ja, schießen wir jetzt da auf die Gondel. Lass mal herschießen, hab ich das Gefühl. Lock halt net, was ist das? Was machst du? Das Scheppern lieben sie. Das Scheppern lieben sie. So, die pullen wir jetzt alle da her. Und ballern wir halt einfach in den Haufen ein. Da, schau, was der Auto-Aim macht. Ich druck nix. Oh, oh. Was dachtest du denn? Drei noch. Gib mal. Da, schau dir das an. Wie soll ich denn da was treffen, Alter? Das ist ja ein Wahnsinn. Das Ding zielt selber von selber irgendwo umeinander. Ja, dann muss ich selber das, echt schnell. Das Ding in die Hand nehmen. Ja. Selbst wenn wir in einen kleinen Zeher schießen, dann zerreißt es. An den Jackpot und an den Love übrigens. Welcome to the squad. Ja, Kurt, merci für den Resub, Twitchy, merci für den Zügel 50. Natascha, Nicole, Christoph, Gruß, Sonnenschein. Gruß zurück. Ich hoffe, ich hab keinen übersehen. Küsschen aufs Nüsschen. So, kann ich nochladen? Sicher kann ich nochladen. Double Kill. Das war wieder mehr Dusel wie Verstand. So, was möchtest jetzt du? Her damit. Oh. Hey, danke. Genau, was ich brauchte. Klar. Ladies first. Eher Stickdrift? Nein, da darf halt eigentlich, da darf halt nix sein, dass du mit dem Stick, ich hoffe, du meinst mit Stickdrift, dass der Controller von selber ein bissel aimt schon. Nein, der ist nagelneu. Dem fehlt nix. Gibt keinen Grund. Das hätt ich schon lang gespannt. Ja, ist wohl so. Es ist schon dieser komische Auto-Aim und er braucht ein bissel, glauben, dass was nicht stimmt. Bis er unlockt. Ich rede mit ihm. Mehr als nur Hallo und Tschüss, okay? Okay. Ich versuch's. Lass mich raten, jetzt kommt ja wieder eine riesengroße Scheiße aus. So schaut's aus. Herr Schulz, merci für den Resub. Schalt's halt aus. Na, weil dann triff ich ja gar nix mehr. Mir kemmen's emol probieren. Sollen mir's emol komplett ohne, oder zumindest ohne das Lock-on Auto-Aim probieren? Sollen mir's emol probieren? Wehe, ihr lacht's mi aus, ich hau euch en nackerten Oasch. Jetzt mache mer das Zielanvisieren-Ding, mache mer mol aus. Den normalen Auto-Aim lass ich an. Dass, wenn ich mit dem Fadenkreuz drüber bin, dass er bremst. Weil sonst hab ich kei Chance. Keine Chance. Müssen mer mol probieren. So. Wieder mol vergessen, was ich tun muss, aber wahrscheinlich do einige. Und hammer noch gscheit, Jung. Habt ihr da draußen geschossen? Nur ein paar Versprengte. Ellie hat mein Visier ausprobiert. Ah, net der Joel schon wieder. Ja, war ganz gut. Nein, net Musi spielen jetzt bitte. Mach bitte die Dialoge lauter. Geht nimmer lauter. Du musst dich lauter drehen. Mach einfach du generell lauter. Ich kann's nimmer lauter machen. Hätte ich das machen sollen? Ja, du, wir besorgen dir neue. Da unten ist ein Musikladen. Die haben bestimmt Gitarren. Ich meine, es wird doch sowieso mal Zeit, sich da umzusehen. Ich halte Wache. Was meinst du? Nochmal abschalten mit Joel und Ellie. I gonna die. Ja, es wird Zeit. I gonna die. Unangenehm. Komm, ich hab kei Zeit, mir müssen weitermachen, Kim. Okay, gehen wir. Ab auf die Pferdl. Was hammer noch alles dabei? Mir haben e Pistol mit sieben Schuss, das is einmal net der Teufel, und e Gewehr mit zwei. Kann man da net mehr einladen? Bitte gib mir wenigstens zwei Schuss, jawohl. Mir haben das Ding, mir haben das Ding, können wir was crafteln? Auch net wirklich, aber es scheint mir so, als die Sachen, die wir bei der letzten Sach 2 Jahr vorher gelootet haben, die haben wir jetzt wieder dabei irgendwie. Na ja, gut. So, auf aufs Pferd, los geht's. Also, haben Tommy und du was gesehen, als ihr unterwegs wart? Nur die paar, die wir vorher gesehen hatten. Und net so viel labern. Und du? Geht doch sowieso wieder in die Hosen. Und zwei Runner in einem Haus. Jesse meinte, du kommst echt gut klar bei diesen Gruppenpatrouillen. Er meinte, er würde dich für Paarpatrouillen empfehlen. Ich glaube, du bist noch etwas jung dafür. Ich bin eine bessere Schützin als fast alle anderen. Und ich habe mehr Erfahrung als die meisten neuen Rekruten. Hör mal, wenn du meinst, dass du bereit bist, glaube ich dir. Okay. Danke. Aber tu mir einen Gefallen und nimm erst mal die kürzeren Routen. Du weißt schon, um zu sehen, wie du klarkommst. Okay. Ich halt einfach mal jetzt mein Maul in diesen Dialogen, vielleicht kriegen wir dann auch was mit. Diese Savage Starlight Comics, die du so magst. Ja? Tommy und ich haben welche gefunden, als wir neulich in der Schule waren. Haben sie dir gefallen? Oh, na ja, die sind nicht wirklich meins. Dr. Daniela Starr ist ziemlich... Sie ist knallhart. Was sie in dem Kampf mit Captain Ryan anstellt. Wow. Ja, ich meine, er hat sich schon verdient. Aber cooler Twist, wie sie entkommen sind. Du bist witzig. Zum Musikladen geht's da hoch. Wir lassen besser die Pferde hier. Wir lassen besser die Pferde hier. Klingt gut. Punisher, mir is wieder ein Resub. Gebt euer The Day Before zurück. Fantastic hat dicht gemacht. Bier. Oh, stimmt. Übrigens einmal, grüßt's mir mal die Apfelnudel. Der hat vorgestern, glaub ich, auf meine Rezension reagiert auf Twitch in seinem Stream. Da sind ein paar neue Leute reingekommen. Ist zufällig jemand Neues anwesend aus der Community vom Apfelnudel? Gebt's euer Spiel zurück. The Day Before ist eine Vollkatastrophe. So, die Frage ist, wo wir jetzt hin müssen. Verdammt! Da könnte man sonst drüber schwimmen. Okay, und was jetzt? Ja, wenn du willst, könnten wir durchs Hotel gehen. Gehen wir hin? Okay, gern. Lustigerweise schau ich auch ab und zu Apfelnudel-Videos, vor allem wenn wir DayZ spielen. Der macht viel so ab, der deckt halt Open-World-Spiele ab, sehr sympathisch, macht gute Videos. Und hat auch ein ziemlich gutes Review über The Day Before gemacht, mit Lügen in die Trailer et cetera. Ist auf alle Fälle sehenswert. Im Auto war was! Was war im Auto? Wo? Auto wo? Da is nix. Da is nix. Müssen mir jetzt da irgendwie eikomen, seh ich das richtig? Ja, gehn mer halt dann da. Probieren mer einmal die Haupteingangstür. Kasper! Nimm's und halt's Maul, mach ich jetzt da wieder. Auf die graue Hoor, da bin ich auch dabei. Lieber grau als platt. Fun Fact, bin aber ein gutes Drittel jünger wie du. Okay, das ist natürlich bitter. Aber ich krieg auch schon eine Zeit lang graue Hoor, nicht erst seit zwei. Muss ich jetzt da reingraben, oder was? Wie? Ja, und da drin stingen wieder irgendwelche Viecher. Na, ich bin so gespannt auf die ersten Schuss. Ich bin durch. Moment. Auf die ersten Schuss. Ja, genau, das nehmen wir gleich mal mit. Das nehmen wir auch gleich mal mit. Umschauen, ob wir was zum Looten haben. Ja, nur Vorsicht. Vorsicht, Vorsicht. Wir haben natürlich die geskillten Perks nicht. Vermutlich, die wir mit 17 dann haben, also nochmal 2 Jahre später. Werden wir schon kriegen dann. So, mach die Türe auf, los geht's. Geil, wie Sepp, plötzlich kriegt man hier Hunger nach Nudeln mit Apfelmus. Na, hallo. Howdy. Beeindruckt? Nee, du bist einfach zu dünn. Du musst mehr essen. Gern geschehen. Na bitte, kann nicht noch mehr. Was ist schon bindungsaufbauende Szenen mit dem Joel. Bitte nicht. Da was drin? Das schaut mir an, als müsst man wegschieben, ich seh's genau. Ich seh's genau, wegschieben müssen wir den. Ja, was sag ich denn? Weg damit! Ellie, hier. Ich glaub, da geht es durch, aber hier sind Sporen. Setz die Maske auf. Ich brauch doch keine Maske. Muss das sein? Wir sind's doch nur. Was, wenn wir jemandem begegnen? Okay, gut. Ja, krass, dass du auf ihn zielst, nimmst die Waffe so ein bisschen in einen nicht schussbereiten oder weniger schussbereiten Dings. Haben wir schon da. Wir müssen das klug angehen. Wenn du aufhörst, die Maske zu tragen, wirst du irgendwann einen Fehler machen, wenn's gar nicht passt. Ich mache keine Fehler. Du hast es niemandem sonst erzählt, oder? Nicht Jesse oder Dina oder... Ah, jetzt wird da drauf nochmal eingegangen, dass es keiner wissen darf. Haben wir uns letztes Mal schon gewundert, so, ich hab gar nicht mehr gewusst, dass das natürlich keiner wissen darf, dass die liebe Ellie immun ist gegen die Sporen, und das ist gar nicht dumm jetzt grad vom Joel, find ich, dass er... Warst du hier schon mal drin? Nein, wir patrouillieren nur auf den Straßen. Fühlt sich an wie ein Versäumnis. Vielleicht. Glaub ich. Gibt's jetzt gleich wieder einen Stress, ich riech's. Ich kann's riechen. Wurde wohl vor einer Weile erschossen. Wann kam die letzte Patrouille hier durch? Weiß nicht. Ist das jemand von uns? Nein. Die einzigen, die in Jackson vermisst werden, sind die Teenager vom letzten Jahr. Der ist zu alt. Ist bestimmt nur herumgeirrt. Okay, dass es so weitergeht, hab ich auch nicht erwartet, aber dass jetzt da mit Sicherheit gleich Clicker und Runner kommen, da bin ich mir sehr sicher. Oh, ich hör's schon. Ellie. Uh, gar nicht wenig. Gar nicht wenig. Schleichen, nicht schießen. Ah ja. Wir sind auf Patrouille, stimmt's? Okay. Schalten wir sie aus. Ich bin schwer davon aus, dass er uns da hier hinten nicht sieht. Das war knapp. Das war sogar beschissen knapp, Kinder. Oh, die haben einen Haufen Gewehrmunition dabei. Okay, hat er was droppt? Muss ich nochmal schnell schauen. Ey, langsam, Kinder. Was tut denn der Joel? Der macht einfach einen Alleingang da! Mich da dahinter, ohne dass er mich sieht. Nein. Ach, er ist auch da. Okay. Macht er. Jetzt. Psst, psst. Mal, können wir einen Molly craften? Nein. Sonst tät ich alle in oa Eck locken. Na gut, gehen wir außen rundum. Passt schon. Also Baseballschläger. Nimm ma mein Baseballschläger mit, das is koi Munition. Aa mit. Oh, jetzt is die Frage, wo die hitorkelt. Wart emol. Das hat eigentlich gleich da oben rechts. Ah ja. Geh ma da viere. Ja, ja, geh da noch einer zu uns. Wahrscheinlich nicht hin. Ich kann mir auch sehr gut vorstellen, dass das immer halt ein bissel spannend ist, wenn die solche Sachen macht zum Zuschauen. Schauen wir mal. Joel, nimmst du ihn? Joel, nimmst du den anderen? Ja, sehr gut! Wenn NPC-Begleiter mal was kennen und verstanden haben, was zum Tun ist. Haben wir noch jemanden? Dürft's gewesen sein, oder? Easy. Easy! Joel. Kinder, easy! Das war's. Glaub ich auch. Sehr schön. So mach ich das. Gut gemacht, Kleine. Gut gemacht, Kleine. Du auch. Also, was hältst du davon, die Saiten erstmal nicht zu holen? Das wollte ich auch gerade sagen. Aber ich glaube, unser einziger Weg ist jetzt vorwärts. Aber wo ist denn vorwärts? Sicher nichts. Treppen werden wir nicht aufkommen. Aber vielleicht kann uns er da aufheben, hä? Schaut doch so aus, als wär da schon wieder der fast gelbe Kantenmaler da gewesen. Weiß nicht, was wär. Ach, da ist eine Tür. Ja, okay. Komm, warte, Achtung, können wir schon einen Molly craften? Ja. Und beim nächsten Mal Flaschen in der Richtung, mindestens drei anzünden. Passt schon. Weiter geht's. Los geht's. Knarre raus. Wundervoll. Sieht aus, als könnte das hier was sein. Ich folge dir. Bei denen komischen Türen, wie in die Horrorspiele, hab ich da immer ein großes Problem damit. Große! Ja, was ist denn? Geht's hier? Achso, müssen wir uns so nah zusammenschmunkeln. Das ist okay. Der Joel darf das. Ich muss auf diese kleinen Details hinweisen, dass sie einmal kurz zurückschaut. Nur die Ruhe. Und also nicht hingegangen. Nicht, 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 nicht. So viel zum Auto-Aim. Wow. Ich hab doch Ausweichen gedruckt! Joel, schieß mal! Ach, Scheiße! Hei, hei, ruhig. Mei, heil di halt, du Rind! Ich hab keine Zeit, dass ich mich heil! Joel, kannst du mal schießen? Was soll ich machen? Überall dort Munen liegen, da lauf ich schon zum 25. Mal drüber und versuch's zum Looten, aber ich kann net stehen bleiben. Weiß net, ob du's gemerkt hast. Ja, shit. Offensichtlich war's ja beabsichtigt, den kannst du nicht. Ja, wahrscheinlich kannst du ihn schon töten, wenn du fei genug Munition hast. Aber wir haben's geschafft. Aber ich wollt mir halt einfach mit, ich hab mir halt gedacht, irgendwo ist vielleicht einmal ein kurzes Zeitfenster, wo ich mich kurz einmal heilen kann. Heiliges Kanonenrohr, Batman! Nicht, was 8 Stunden Schlaf nicht heilen können. Ich will hier raus. So, da Zeig liegen, bin ich fünfmal drüber gelaufen. Schauen wir mal. Hab ich gleich mit nachladen. Ich seh da keinen Topf. Seht ihr einen Topf? Nein, alles, was kein Topf ist, absolutes Pro-Gaming. Mistviech, geschissenes, fettes Arschloch. So, wo gehen wir weiter? Gehen wir da weiter. Das ist richtig. Nein, da waren wir schon. Wo gehen wir hin? Joel, wo? Tu mir die Couch auf die Seite jetzt da! Zwei Muni haben wir keine mehr. Was, wenn da zwei Bloater lauern? Das wird schon. Warum wir keine Masken mehr aufhaben? Weiß nicht, hast du den fetten, aufbladen Typen gesehen, der uns am Kopf gepackt hat? Weiß nicht. Sporen sind weg. Sporen sind weg. Kann man mir jetzt da mal weg? Krasser Kampf eben, oder? Bist du deppert? Ich bin total im Arsch, Alter. Ich hab Puls 400 schon wieder. Ja. Gib Loot! Jesse und Dina werden durchdrehen, wenn sie davon hören. Was ist eigentlich mit den beiden? Sie sind zusammen, oder? Mal so, mal so. Wieso? Ein ins Scheißhaus. Ich höre doch, wie Jesse über dich redet. Nein, Jesse und ich sind nur Freunde. Ah, halt, stopp. Ah, ich habe aber ein gutes Auge für diese Dinge. Waren da nur mit drei Schuss, oder? Oh ja, tatsächlich. Wir werden sehen. Werden wir nicht. So viel. Reden die da gerade über Freundschaften? Ja, raus aus der Bude jetzt da, oder was ist denn der Plan? Also da gehen wir wieder rein. Lass mich raten, da ist wieder alles voll Arschlöcher. Ich fang schon mal lieber das Schleichen an. Kannst du dich da durchzwingen? Ich kann mich da durchzwingen, schau mich an, ich bin ein Hungerhagel. Hungerhagel, lass mich raten, von links kommt jetzt gleich wieder irgendein Arschloch und springt mir ins Gesicht. Siehst du, was da ist? Ja. Okay. So, erstmal einen Kaffee eingondeln. Ellie! Danke. Das geht weiter. Hey, Joel. Was sehen wir da? Das sind sie. Das Paar, das letztes Jahr weggelaufen ist. Du könntest recht haben. Jackson ist echt wundervoll, aber wir können nicht mehr mit ansehen, dass die Leute anderswo leiden. Wir wollten Leben retten. Wir wollten Gutes tun. Nach nicht mal einer Stunde trafen wir auf eine Horde. Wir sind infiziert. Wir haben beschlossen, unser Leben zu beenden, ehe wir uns verwandeln. Sagt unseren Familien, dass es uns leid tut. Weitermachen. In Liebe, Adam und Sydney. Ich hab sie erschossen. Mich kann ich nicht umbringen. Ich bin ein verdammter Feigling. Adam. Scheiße. Oh, das war der. Immun, oder? Oder Adam. Der da gerade den Kopf weggeschossen hat wahrscheinlich. Ja, also. Holen wir Tommy, dann können wir die Leichen nach Jackson zurückbringen. Ja. Als du mich aus der Firefly-Klinik weggebracht hast, sagtest du, es gab Dutzende wie mich. Oh oh. Ja. Ja, das haben die gesagt. Ich habe noch nie andere Immune getroffen. Du etwa? Die wird älter. Vielleicht verbergen sie es. Du ja auch. Glaubst du das wirklich? Sollten wir wirklich jetzt darüber reden? Wir sind durchs halbe Land gefahren, um mich zu den Fireflies zu bringen. Ich hatte so viele Fragen an sie. Warum hast du mich da rausgeholt, als ich noch bewusstlos war? Ich habe sie ihre Tests machen lassen. Und als ich merkte, dass die sinnlos sind, wollte ich weg. Woher wusstest du, dass sie sinnlos sind? Hättest du ihnen mehr Zeit gegeben, vielleicht hätten sie etwas rausgefunden. Es gab keine Heilung. Absolut nichts hätte diesen Leuten helfen können oder irgendwem. Ich weiß, du willst, dass die Dinge anders liegen. Das tue ich doch selbst. Aber das tun sie nicht. Wir müssen die beiden ihren Familien zurückbringen. Oder gibt's noch was, was du hier durchkauen willst? Nein. Gut. Dann komm. Schee aufpasst übrigens an die Anja. Zu dem Zeitpunkt ist ihre Tätowierung noch nicht ausgefüllt. Was ich nimmer weiß, ob ma diese beiden vielleicht im ersten Teil oder irgendwo seht, weiß ich net. Die ma da grad gefunden haben, die sich da selber nahen muss a tolle Sache sein. Jesse schläft. Hey, lass mich mal. Thorsten, weiß nicht. Warst letzten Freitag halt nicht da. Er ist ein guter Kerl. Also gar nichts mitgekriegt. Komplett lost. Warum hast du nichts gesagt? War der falsche Zeitpunkt. Das wär's. Ekelhafter Bus, ekelhaftes Bussi auf den Cut. Hilft uns das? Die hat bloß gschnurrt bissem Biere, du ahnungsloser Trottel. Nein. Dieses Mädchen, Nora. Ihre Einheit ist in diesem Krankenhaus. Sie sammeln Vorräte oder sowas. Dieses Krankenhaus? Ja. Warte, du gehst jetzt? Ja, das ist eine Spur. Warte doch wenigstens, bis Jesse sich erholt hat. Dann könnte sie schon weg sein. Ellie. Wir wissen, wo sie ist. Und Tommy vielleicht auch. Was? Nichts. Gut. Hilfst du mir bitte mit der Tür? Ja. Kappe gibt's so schnell nicht. Jetzt kommt ein geiler Abschnitt. Bin ich gespannt. Ich setz vier Depf. Okay. Eskaliert nämlich immer, wenn ihr sowas schreibt. Sollte ich zum Krankenhaus kommen. Bei fünf Folgen zum Krankenhaus. Hab ich sowas wie eine Map? Nö. Nora finden. Können wir, ja, sollen wir mal einen Pfeil bauen? Sollen wir mal einen Pfeil bauen? Schalldämpfer. Da haben wir keinerlei Munition und gar nichts, Alter. Also so schlecht schauen wir eigentlich gar nicht aus. Da haben wir einen Schalldämpfer dazu. Jawohl. Was haben wir da? Vier Schuss. Wie viel haben wir mit dem Revolver? Drei. Tun wir nachladen. Schauen wir auch nicht so gesund aus. Müssen mer schleichen. Wird nicht helfen. Dust du mal en Bogen her. Jo. Und da dust du mal das Ding her mit Schalldämpfer. Müssen mer, ja, bin schon wieder drin, bin schon wieder drin. Also der 5, der 5 müssen wir folgen. Der 5 müssen wir folgen. Vielleicht findet mer noch irgendwo ein bissel Loot oder so. Ellbogen außer. Dort nicht, wie ich mit dem Ding in den Kopf schießen soll, das weiß der liebe Gott. Ich weiß nicht. Haben wir da einen Loot herin? Nee. Ja, draufbleiben. Oh, Alter, verschissen. Wie ich jemals mit dem Pfeilbogen irgendjemanden ohne Auto-Aim in den Kopf schießen soll, das. Ich muss da durch. Da durch, da springt einfach drüber, ich versteh die Frage. Was? Da müssen wir durch. Gott, ich ahne Fürchterliches. Du mit das Ding. Warum ahn ich da herin schon wieder irgendeine gestungene Scheiße? Ich sag das, was es ist. Bissel grob an Loot ablaufen. Das haben wir dabei, alles. Da ein wenig. Was? Eine Karte. Da schon wieder aus, oder was? Nicht so. Okay, ein Fortschritt. Konzentration, Kinder, das schaut schon wieder alles nach so viel Deckung aus da. Dass ich eigentlich gar nicht wissen mag, was jetzt gleich wieder kommt. Weiß, der Abschnitt wird cool, gibt's mit Sicherheit Stress, bin ich mir fast sicher. Da liegt was. Nicht. Was mich jetzt interessieren tut, ist, kann man da reingehen? Kommt man da rein? Verdammt. Rennen die auf der Straße umeinander? Ah. Drin ist Halligalli-Party. Ja, wenn ich jetzt die Scheibe einwirf, dann flippen sie aus. Oder kann Munition drin sein? Wie der Mann da? Wie der Mann da, Kinder? Alter, was ist das? Machen wir jetzt folgendermaßen. Kommen sie oder kommen sie? Ja, sie kommen. Dass wir zumindest. Was bitte? Warum? Verdammte Scheiße nochmal! Woher wissen die, wo ich bin? Hä? Schalldämpfer hat sich rentiert, spring, ja, das ist richtig, da war ich jetzt zu kurz zum, was weiß ich. Wutz! Hey, die Liste der Deserteure! Deine scheiß Deserteure interessieren mich nicht. Schalldämpfer hat sich rentiert, das ist absolut richtig. Mir jetzt allerdings auch wurscht. Hat schnell gehen müssen, ich hab ehrlich gesagt nicht damit gerechnet, dass die jetzt da rauskommen. Woher wissen die, wo ich bin? Das ist ein wenig ein Blödsinn. Das macht keinen Sinn. Alter, was ist? Schuss haben wir auch keine mehr, tun wir den Revolver her. Lass bitte da jetzt irgendwie mehr Munition drin sein, als ich braucht hab. Da war ich jetzt sehr glücklich drüber, muss ich sagen. Irgendwie hab ich aber das Gefühl, ich fürchte, das wird nix. Looten. Müssen wir looten, das hilft sowieso nicht. Natürlich müssen wir looten. Da haben wir noch was. Ja, nehmen wir alles mit. Ah, da wird wahrscheinlich ein Haufen Alkohol drin sein in der Bar, ja. Wie kommen wir da, hab ich irgendwas übersehen, dass man da lautlos reinkommt? Wahrscheinlich. Ja, da war noch eine Tür gewesen, gell? War die aufgegangen? Von herin wahrscheinlich, ja, von herin natürlich schon. Ist ja klar, du, das ist ja klar. Da nehm ich alles mit. Nehmen wir alles mit, dass wir uns zumindest wieder einen Molly bauen können. Looten und bluten, Kinder. Und da hinten ist ein finsteres Eck. Gefällt mir gar nicht. Was haben wir da? Gut, zwei Schuss kriegen wir wieder zurück. Das heißt, wir haben jetzt drei Schuss verschissen. Beziehungsweise einen Schuss. Na gut, ein paar Waffenteile. Da tät ich gerne einen Bogen ausbauen damit. Wenn wir jemals noch mal an eine Werkbank hinkommen in dem Leben. Ja, da werden wir reinschauen müssen, weil da hab ich kein gutes Gefühl. Aber da ist ein Haufen Loot herin. Zumindest so. Oh. Bierl. Ja, sehr gut. Sehr gut. In der Mitte noch was liegen lassen. Na, war da a Tier? Da noch was liegen lassen. Na. Für was entschuldigt sich der Herr Meier? Weiß ich net. Sprengfalle war's gewesen. Das stimmt, ich hab allerdings aa net damit gerechnet, dass die alle da außerlaufen, wenn ich den Molotow-Cocktail da einwirf. Ich mein, woher sollen die hören ja bloß? Woher sollen die wissen, wo der Molotow-Cocktail dahergeflogen kommt? Macht irgendwie keinen Sinn. Okay. Aber gut, is ja vollkommen Banane. Mir sind ma, it is what it is, mir sind ma da. Was haben wir da? Können wir was nachbauen? Ein Molly bauen wir auf alle Fälle mal nach. Jawohl. Können wir das Ding nachbauen? Ja, Schalldämpfer bauen wir auch nochmal nach, bauen wir aber nicht direkt drauf. Und Pfeile können wir auch nochmal nachbauen, die haben wir wahrscheinlich wichtiger wie alles andere. Weiter geht's. Ein Bogen gleich hier. Den tät ich ja gerne mal ausbauen, ob das. Nochmal Loot. Nochmal Loot. Da reingehen, nö. Weil du im Stehen geworfen hast. Ja, aber wieso bin ich denn lauter im Stehen beim Werfen als in der Hocke? Und in der Hocke seh ich ja nix. Das war nur das Nächste. Da seh ich nicht genau, wo der Molotow-Cocktail hinfliegt. Naja, it is what it is. Aber soweit lass ich das, ich bin gestanden, lass ich schon mal gelten. Mal, lass mich raten, da werden wir einen Schlüssel dran. Scheiße. Scheiße. Ich muss da rein. Ich muss da rein. Ja, mal da auf der anderen Seite, hat man noch irgendwo reingehen können, da war der Laster. Und das Gebäude schaut mir auch irgendwie an, als könnte man hinein. Was ist da drin los? Damit, was liegt da immer noch? Das nicht. Schauen wir mal. Ja, mit Sprengfalle arbeiten ist vielleicht. Achtung, ich muss kurz mal was probieren. Kann man Sprengfallen werfen? Kann man Sprengfallen werfen? Nein, kann man nicht. Na gut. Sprengfalle anfertigen. Ja, da, Dinge. Ja, aber dadurch haben sie dich gesehen. Das waren ja zwei Klicker, die sehen doch normal nix, oder? Verweigert. Geh mir hier nicht rein. Sprengung sagt, ein Safe übersehen. Wo haben wir denn da ein Safe übersehen? Na dann, it is what it is. Safe übersehen ist Safe übersehen. Alter, die Frage ist jetzt, wie ich da reinkomme. Kann ich da nicht drüber? Da kann ich doch drüber springen, oder? Da kann ich doch springen. Sag ich doch. Okay. Oh, ich ahne Fürchterliches. Was haben wir da? Vorsicht! Rutschgefahr auf Rampe! Warum? Wenn ich da lauf, bin ich gefickt, oder was? Verdammt. I see what you did there. Deswegen geht das Tor auch so schnell auf. Warte mal, da müssen wir uns jetzt ein bisschen drehen, so. So. Oder ordentlich zielt. Achtung. Lassen wir nochmal so halb stehen. I see what you did there. Easy. Gibt's da noch was zum Looten, Kinder? Weiß nicht, Diggi. Schaut nicht so aus. Bei dem Gebäude, wo der Lieferbus steht, kannst du über Keller eini. Gehen wir nochmal lorren. Gehen wir da nochmal aussehen. Nö. Ja, Achtung, können wir da in das Tür rein? Da hat mich jetzt stark wundern. Na, aber dann können wir da theoretisch drüber springen. Die können wir sowieso nicht mehr aussehen. Oder? Können wir da noch mehr aussehen? Ja. Und auf der Hebebühne war noch Loot. Da schauen wir noch nach. Stimmt, und nach einer Werkbank war ich jetzt sowieso noch mehr reingelaufen, weil das hätte mich jetzt gewundert, wenn da keine drin ist. Da soll Loot sein. Ach, da hätte ich wahrscheinlich aufsteigen können, oder? Hätte ich da wahrscheinlich aufsteigen können? Ja gut, it is what it is. It is what it is, aber wo ist eine Werkbank? Es wundert mich, dass da herin keine Werkbank nicht ist. Achtung, da kann man. Das schaut mir auch sehr verdächtig an. Da ist noch Loot. Da kann man drauf. Okay. Damit es jetzt da nix gibt, so. Ja gut, gehn ma nochmal zurück aus. Ich geh jetzt mal davon aus, ihr meint das da, in das Gebäude da komm ich über den Keller rein. Kann man mal hinten, vielleicht gibt's ganz hinten irgendwo so ein Kellerfenster oder so. Mal. Ja, warte mal. Hammer's schon daluat? Bin ich da? Hammer's schon daluat? Wir haben es erlort. Und spring. Kann ich das einhauen? Der Keller ist übrigens im ersten Stock. Vom Pro-Gamer. Hallo. Mit. Ja, ich muss ganz ehrlich sagen, der ganze Utility-Scheiß ist mir eigentlich egal. Ich darf gern Munition finden. Das darf mir ein sehr viel sichereres Gefühl vermitteln, weil mit dem Hodern weiß ich nicht, wie weit wir kommen. Hab da ein ganz schlechtes Gefühl. Jetzt schauen wir da mal noch. Da. Hallo, hey. Ah. So viel zu Safe übersehen, haben wir schon noch gefunden, auch schon, ja. Haben wir was? Alles wird gelootet. Jawohl, mehrere Karten braucht das Land. So, Sammelkarten sein. Jetzt ist die Frage. Ah ja, warte mal. 30. Jubiläum. Vierter Health Screening, 30. Jubiläum 24. Ab in den Chat, 043024. 04. Was war das andere? Ab in den Chat, hab ich gesagt! Ich hab's einfach schon wieder vergessen. Oh, haben wir vier übersehen? 0, 30, ja genau, 30 war das zweite. Ja, oh. Ja, weg, also schnell. Ich kann nicht sagen, ob das richtig ist, aber. Nee. Probieren wir's andersrum. 24. Da glaub ich, hör ich einen Ton. Warum 10? Oktober 2023? Warte mal. Ja, aber beim 10er war nicht auf dem Kalender Oktober, also 10. Ja, ja, ich denk mir schon, aber gehen wir nochmal zurück aus. Gehen wir nochmal hin. Beim 10er macht's komisch Klick. Also ich bin mir ziemlich sicher, dass der Amis haben ein anderes Datensystem wie mir, oder nicht? Ist es nicht dann, keine Ahnung, Denken, Lesen, Gesundheitsprüfung, 4.10.13, 30. Jahrestag. Ah, jetzt. Oh, da ist ein Mizi drauf, jetzt check ich's erst, da hab ich gar nicht hingeschaut. Viereck lesen, Evakuierung, 24.10. Ja, aber was soll mir jetzt das für einen Anhaltspunkt geben? Also es ist entweder der 4.10., der 8.10. oder der 24.10. Das ist jetzt zum Durchprobieren dann, ja, versteh schon. Also, jetzt pass mal auf, machen wir's so. Jetzt müssen wir nochmal schnell schauen, weil ich's mir nicht merken kann. Ab in den Chat, bitteschön. 4.8.24. Los, ab in den Chat. Machen wir so. 4., 10., 13. Nein. Machen wir den 8. 8., 10., 13. Ist auch nicht. Dann ist der 24., ja. Vielleicht ist es aber, ja, vielleicht ist es einfach der 4.8.24. Also 04.08. Beim Achter klickt's aa. Ne? Also beim Achter definitiv klickt's. Beim Zehner klickt's. Beim Achter und beim Zehner klickt's. Dann muss der 8.10.13 sei. Sondern das macht doch keinen Sinn. Aber beim 13er, glaub ich, klickt's net. Warte mal. Nochmal 8., 10. Es klickt net beim 13. Beim 13er. 10., 8. Na. Oh, verdammt. Monat, Tag, Jahr. Das heißt, 10., 8. Hab ich doch grad gemacht, oder? Na, das ist, okay, gib auf, sag mir irgendjemand, was ist. Außer es Parker, kann ich nicht lesen, Girl. Welcome to the squad, merci für die Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi, Zitronenbaum, merci für den Zwickel. Bei den Amis kommt erst der Monat. Ja, weiß ich schon, aber es funktioniert nicht. 30. Jubiläum, 08.10.83. Wieso, wie kommt's denn auf 83? Ach, wegen die 30 Jahre. 10, 8. Ja, hätt man in die andere Richtung drehen können, aber ist scheißegal. Tatsächlich. Tatsächlich, bei 83 macht's Klick. Schau hi, schau hi. Oh, wir haben einen Pistolenhalfter. Schau hi. Schau hin. Okay. Ja, den nehmen wir. Ran damit! Jetzt können wir auf die schnelle Pistolen wechseln, oder wie? Kurzwaffenholster. Zum Anzeigen. Drücken. Schauen wir mal. Jawohl. Sehr schön. Machen wir aber so. Bist mir lieber. Was tät ich ohne den Chat, sag? Tät ich ohne den wieder? Gut, ist da der Schalldämpfer oben, den lassen wir mal. Lassen wir mal hier unten. Schubladen reinlooten. Nein, oh, ich ahne schon wieder Fürchterliches, wenn's da schon wieder bergab geht. Wenn's schon wieder bergab geht, ahne ich nichts Gutes. Loot, da ist Loot. Nehmen wir mit. Zum Bogen ausbauen. Wobei ich echt schwarz seh mit dem Bogen, sag ich euch, wie's ist. Wenn ich kein Auto-Aim nicht hab und zumindest schon mal grob in die Richtung ziel, vor allem wenn's schnell gehen muss. Haben wir voll. Da war noch eine Schublade, hab ich genau gesehen. Klebebandel. Die Stadt ist noch voller Vorräte. Die ist wirklich noch voller Vorräte. Da liegt wirklich ein Haufen. Oh, eine Werkbank. Ja, die ist wichtig. Pistolenschuss. Nehmen wir mit. Können wir da noch was reinlooten? Nö. Haben wir da noch was zum Reinlooten? Nö. Wunderbar. Ab in die Werkbank. Bogen ausbauen. Schauen wir mal, was man beim Bogen überhaupt ausbauen kann. Wahrscheinlich ein schneller Aufziehen. Schauen wir, Spanngeschwindigkeit, Stabilität, Entfernungsmesser. Ah! Ich gehe nicht zurück! Verstanden? Lass mich los! Fuck. Wow! What? Verdammte Scheiße! Wir machen dich fertig! Ja, warte, dann wird er wen fertig gemacht, die Scheißfotzen, das ist nicht ganz dicht, oder was? Ja, da triff ich nix, das kannst du. Keine Munition! Hast du vergessen. Vergiss es. Überhaupt keine Chance, wenn ich nicht grob schon in die Richtung ziel. Kannst du vergessen. Tu ich mir nicht an. Tu ich mir. Will anvisieren? Oh, kannst du vergessen. What? What? Wo die Schrotflintenmun herkommt, weiß ich net. An Molly hab ich auch schon gedacht, der Jacke, tun Sie sich nicht hinunter. Was zum Teufel, Leute? Kruzifix, das kam unerwartet, ich war grad an der scheiß Werkbank, ihr Arschlöcher! Himmel, Herrgott! Glaubt, das is alle da, schau hin? Hast du's eingekriegt, den Arsch? Haben wir schon wieder so weit. Nachladen. Gib mal das Ding. Net einmal in Ruhe Waffen zusammenwerkeln kann man, Sprengi. Absolut, absolut korrekt. So. Aber geil gemacht. Geil gemacht einfach, weil damit hab ich jetzt überhaupt net gerechnet. Also wirklich überhaupt nicht. Holy shit, vor allem ich war schon im Menü drin, hab so ein bisschen gelesen. La, la, la. So, Verbesserungen. Was kostet denn die Krampf? 135 haben wir. Spanngeschwindigkeit. Plus 50 % Einspanngeschwindigkeit, plus 70 % Spanngeschwindigkeit. Und Stabilität ist natürlich auch nicht schlecht, aber der Entfernungsmesser ist einmal das Wichtigste, glaube ich. Füge einen Entfernungsmesser hinzu, um die Entfernung zu Gegnern automatisch auf dem Fadenkreuz anzuzeigen. Das ist die Frage, was das tut. Zeigt mir das die Flugbahn an? Oder, ja, bau einfach, ist eh wurscht. Find's raus, ganz einfach. Ich glaub, es tut was, die Befürchtung hab ich halt auch. Es zeigt mir, wie weit das weg ist in Zahlen, das hilft mir dann einen Scheißdreck. Spanngeschwindigkeit, auch wichtig, rein damit. Rein damit, für das haben wir uns die Sachen aufgehoben. Entfernungsmesser, must have, schreibt Leute. Nehmen wir. Werden wir gleich mal ausprobieren. Ich hoffe, das ist, ja, dass man halt die Flugbahn sieht. Das war schon um einiges einfacher. Aber gut, da haben wir auch am PC gespielt mit der Maus. Da tue ich mich natürlich um Welten einfacher. Was ist, was ist? So, tu mir Bogen aus. Beim Zielen der Gegner zeigt eine zusätzliche Markierung im Fadenkreuz eine genaue Entfernung an. Ja, toll. Gut. Wahrscheinlich erst, wenn wir auf einen Gegner zielen. So, wo genau sind die jetzt eigentlich dahergekommen? Da, waren die da drin in dem Bunker da, oder was? Anscheinend schon. Wo haben wir Licht da? Was haben wir da? Oh! Ein Trainingsbüchlein. Chemistry, Concept and Practice. 11. Edition. Dann lesen wir das. 11. Ausgabe. Das nehmen wir. Was kriegen wir da? Wahrscheinlich was Neues zum neuen Verbesserungszweig Sprengstoff. Das wird der letzte Skilltree, hoppala, der letzte Skilltree sein. Nein, immer noch nicht, okay. Sprengpfeile anfertigen! Fertige Pfeile mit explosiven Spitzen an, die in einem großen Umkreis schweren Schaden. Oh. Verbesserte Sprengwaffe. Fertig effektive Sprengpfeile an, die in größerem Umfang tödlich sind. Erhöhe die Effektivität deiner Molotovs, sodass sie einen größeren Bereich in Brand setzen. Ah, das ist mehr Sprengfallen anfertigen. Erhöhe die Effektivität bei einer Fertigung von Sprengfallen, um aus derselben Menge Ressourcen mehr herzustellen. Okay. Mehrere Sprengpfeile. Oh, fuck off, Mann. Das sind lauter gute Sachen. Ich wollte eigentlich da weitermachen. Schnelle Bewegung in der Bauchlage. Nicht, ja. Haltbarkeit geringer. Der Schalldämpfer ist auch stark. Lautlose Kills werden schneller ausgeführt und bleiben eher unentdeckt. Das war eigentlich der wichtigste Skill, finde ich, den ich haben will. Weil das Rumgepimmel, wenn du schleichst und so, das hab ich schon oft, hab ich so das Gefühl, so, ja, jetzt bring ihn um und leg ihn hin und so. Fuck off. Aber die scheiß Sprengpfeile brauch ich mindestens. Wir nehmen die Sprengpfeile, dann können wir da nochmal weitermachen. Die Bewegungsgeschwindigkeit, da brauchen wir 50, 90, da brauchen wir 150 Beierl, bis wir da unten sind. Fuck off. Effektiv. Und Sprengfallen hab ich noch kein einziges Mal hergenommen. Ich kann mir nicht helfen. Ich find, die Sprengfallen han zu teuer, wenn du da bloß einen Gegner einlocken kannst. Das Problem ist, auch wie vorher bin ich mir sicher, ich leg irgendwo eine Sprengfalle hin. Dann geh ich wieder weg. Dann muss ich ja zwangsläufig wieder weggehen. Dann wirf ich da Flaschen hin und dann ist immer der erste Gegner, der dort ist, löst die Sprengfalle aus, explodiert, bevor die anderen alle da sind, und es ist für die Katz. Das werden wir einfach bei der nächsten Runde einmal testen. Da bin ich mit dem Molotow, da kann ich in Ruhe abwarten. Ja, es sind alle da, wirf rein, passt schon. Was haben wir da? Oh ja, Muni. Oh ja, Mun. Fühle ich mich gleich schon viel besser. Was haben wir da? Oh ja, immer her mit dem Scheiß. Ja. Heißt aber meistens auch nichts Gutes, wenn so viel Mun umeinander liegt. Aber gut, da haben wir noch ein paar Beierl. Haben wir noch das Ding. Noch mehr Beierl. Können wir direkt noch was ausbauen. Schauen wir mal. Dahin, dahin, dahin. Ja, effektivere Sprengfalle, weißt was, bei 50 % Sprengradius für 20 Pillen, das tun wir. Und ganz ehrlich, beim Molotow, Genau das Gleiche. Sofort rein. Hau rein. Für was hammer die Skills, für was hammer die Bäierl? Das probieren mer jetzt einfach einmal aus, wie sich das mit der Sprengfalle verhält. Hernach ist die so fett und riesengroß. AOE is King. Sprengi, du sagst es. Mit so wenig Aufwand von Materialien so viel Leit killen, wie's geht. Und da ist Schießen halt nun mal das Schlechteste. Hey Melissa! Ich lasse das hier, falls du dich noch dazu entscheidest, uns zu begleiten. Wir werden das Versteck bei Tagesanbruch verlassen und weiterziehen. Ich habe, bla, leck mich am Arsch. Weißt was? Leck mich am Arsch, ich hab keine Zeit für so einen Scheiß, ich bin grad überfallen worden. Hernach sticht mich jemand ab, wenn ich beim Lesen sitze, Alter. Ich muss vorsichtiger sein. So, hammer das. Da erst mal alles nachladen. Alles sauber durchladen. Okay. Die Pistole durchladen. Hammer nicht recht viel Schuss. Revolver, vier Schuss, drei Schuss. Pumpgun. Stimmt, das wollte ich vorher kurz erwähnen, das The Day Before Entwicklerteam hat übrigens Insolvenz angemeldet und ist nun. Oh, kann man einen Sprengpfeil herstellen? Ah, gleich mal einen Sprengpfeil herstellen. Was kostet denn der? Ah ja, freilich kann man einen herstellen. Dann machen wir gleich mal einen. Zack, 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 meine sehr verehrten Damen und Herren. Was hammer da? Können wir sonst noch irgendwie? Nö. Was hammer da? Sprengfalle. Weißt was, Sprengfalle stellen wir her, weil wir eh voll sind mit den Flaschen, dann können wir wieder mehr looten. Passt schon. Das Einzige, was mich jetzt noch interessiert, warum, wenn man die Sprengfallen werfen kann. Weil es, ich muss an eine bestimmte Stelle hin, muss die Sprengfalle platzieren, muss mich verpissen, weit genug, dass sie mich nicht sehen, wenn ich sie hinlock. Das ist ja, deswegen gefällt mir die Sprengfallen-Kacke nicht so gut, muss ich sagen. So, was hammer da? Pimmelt mich da wieder irgendjemand an? Ich hoffe nicht. Ja, ein bisschen haben wir vorher. Was ist das da? Kann man da bitte nicht mit dem Sprengpfeil schießen? Das war super. Hab ich jetzt einen Sprengpfeil oder einen normalen? Das ist doch ein Sprengpfeil. Ja, passt schon. Mir wird leider symbolisch nicht angezeigt. Will ich nochmal was testen? Ah, man kann auch natürlich in der Hocke schießen, ja. So, nochmal, zum dritten Mal fange ich jetzt an mit The Day Before. Das Entwicklerteam von The Day Before hat heute ein Announcement oder ein Statement abgeliefert zum Spiel. Sie sind pleite. Machen zu. Sehen wir mal, was hier drin ist. Tut mir leid, da hält sich mein Mitleid in Grenzen. Wer die Leit so gnadenlos verarscht. Auf Wieder, tschüss. Da haben wir auch Loot gefunden, da erinnert. Ungewöhnlich. Da hab ich jetzt eigentlich mehr erwartet, muss ich ganz ehrlich sagen, weil wenn das schon mit dem Besen zugemacht ist. Ah, ist das eventuell das Kellerfenster, was du gemeint hast? Ist ja lustig. Gibt mehrere Wege da rein zum Kommen, aber da wird man wahrscheinlich nicht rauskommen. Ah! Ja, das Looten hat sich rentiert. Da ich sagen, passt. Nehmen wir so. Nehmen wir so. Weißt du, was mein Problem so ein bisschen ist? Ich muss pissen wie ein kleines Schuldirndl. Ich weiß nicht, wie kleine Schuldirndl pissen müssen, aber ich glaub ungefähr so. Mindestens. So, von innen machen wir natürlich die Türen auf. Wer weiß, was vor uns kommt. Okay. Machen wir mal die Bude auf. Jawohl. Machen wir diese Bude, machen wir auf. Von welchem Land sind die Entwickler? Gute Frage, weiß ich gerade nicht auswendig. Aber ich denke mal, es waren keine, nein, waren das nicht irgendwelche Asiaten? Ich hab in die Entwicklervideos, wenn sie sich einmal gezeigt haben, hab ich immer nur Asiaten gesehen. Was haben wir? Geht's denn da weiter und da geht's auch weiter, oder was? Was ist da los? Weiß ich nicht. So, okay. Gibt noch ein Haus gegenüber der Bar von vorhin. Ist wurscht. Ich glaub, es reicht. Ist okay so. Haben wir gut gewappnet, glaub ich. Müssen wir einfach bloß gut spielen einmal. Aber jetzt wart, da unten ahn ich Fürchterliches. So, Kinder, jetzt haben wir das erste Mal das Problem. Wir ändern ab sofort den Hashtag alt, fett und langsam in aller Ruhe um in alt, fett und blasenschwach. Ich bin in 60 Sekunden wieder da. Mitstoppen als jetzt. Ab jetzt. Des hätt ich jetzt nimmer depackt, sag ich dir, wie's is. Alt, fett und inkontinent. So, bin ich wieder da, wer is noch da? Hallo? Wie lang hab ich gebraucht? Und ja, falls wieder irgendjemand kommt mit: „Du schon die Händ gewaschen?“ Sag ich: „Ja, hab ich.“ Ich hab da einen fremden Controller in der Hand, selbstverständlich wasch ich mir da meine Bratzen. Is ja klar. So, die Frage is, kann ich da rein? Was muss ich tun? Hammer zu. Oh, einen Hammer dabei. Du, ich hab einen Hammer dabei. Das schaut mir auch schon wieder so gefährlich an da. Ich weiß nicht, ob wir, müssen wir da, schauen wir erst mal, ob wir da oben könnten. Ja, ich vermute, man könnte da oben springen, muss aber nicht sein. 43 Sekunden plus ein bissel was dazu, das ist okay. Ja, bin ich halt einmal schnell 40, oder das, glaub ich, ist zum Aushalten. So. Gibst mir mal. Also Explosivpfeile heben wir uns definitiv für so Shambler-Idioten auf. Oder wir locken mal wieder mal alle auf einen Haufen. Ich hab da ein ganz mieses Gefühl bei dieser Sache hier. Wo müssen wir da hin? Check's nicht ganz. Da oben springen. Hinten einer? Schaut mir eigentlich eher so, als braucht man. Da, was der Bodo schreibt. Drückt mal auf den Like-Button. Habt's gehört? Ich hätt eigentlich vorm Bieseln sagen sollen. Ich hab irgendwie das Gefühl, da kommen wir nicht runter. Ich mein, da kann ich schon rumspringen, aber bin ich blind? Überseh ich schon wieder irgendwas? Ich tät die ganze Zeit Ausschau nach einem Seil halten. Siehst du, das hab ich jetzt schon wieder vergessen. Übers Gerüst runter, sagt einer, dass man da umspringt, gell? Das kann, das bitte hinhauen, das war jetzt auch so eine Idee gewesen. So. Ja, das macht ja wieder in irgendeinem so einem Scheißdrecksgebäude wieder überhaupt gar keine Gaudi nicht. Herzlichen Glückwunsch, Kinder. Herzlichsten Glückwunsch. So, wo sind wir? Kommt man da raus? Soll ich da wieder die Scheibe werfen oder was? Oder gehen wir da vorne raus? Wenn sie da einen Bogen rauszieht, heißt das meistens nichts Gutes. Oh, das geht schon gescheit viel schneller mit dem Aufziehen. Ja, gut, gehen wir. Shit. Okay. Leute, im Titel steht Sneaken. Ja? Wir sneaken. Igitt, hier drin stinkt's. Ja, ich möcht ja gar nicht wissen, warum. Ich möcht überhaupt nicht wissen, warum's da drin. Oh. Wissen wir auch. Okay. Wissen wir auch, warum. Da liegt ein Haufen Munition umeinander. Scheiß Wolf. Geschieht dir recht. Scheiß Wolf, geschieht dir. Krass, dass sich der Kopf neigt, wenn man hinschaut. Der Dorf schreibt, schau mal SW. Ui, Stalker. Bitte nicht. Tu mir doch lieber die Sicherheitspumpgun raus. Oh, Scheiße. Oh no. Verflucht. Hat man den vorher schon gesehen? Oh nein. Nein, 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 nein. Scheiße, was tun wir mit denen? Fuck, die müssen wir herkommen lassen, oder? Die kommen nicht. Die halten nicht so viel aus, aber. Oh shit. Ah, shit, Alter, das sind die Stalker-Wichser vom ersten Teil, die verstecken sich und schleichen sich an und so. Ah, fuck off. Toll. Stalker. Fuck. Ich muss hier rausfinden. Wissen die alle, wo ich bin? Die sieht man halt auch nicht. Diese Wichser sind leise. Die haben wir im ersten Teil schon gehabt, das sind die, die sich irgendwo hinter die Wänd verstecken und dann. Hast du ihn gesehen? Scheiße. Und anschleichen. Wir looten jetzt da nicht lang umeinander, wir verpissen uns. Lass ich so net auf mir sitzen. So viel waren's net. Wie viel Mun hammer? Zwei. Da gibt's eventuell Schuss drin. Na, net sterben jetzt. Komm, da schlag ihn halt. Da lassen wir uns jetzt net umbringen. Aber wir looten. Das war jetzt auf die Schnelle ein bissel viel. Chill. Ich möcht nur den Loot haben, dann verpissen wir uns. Weißt du was, verpissen wir uns. Diese Wichser, Alter. Wie einfach wieder neigeht zum Mun verballern. Ja, natürlich! Weil ich gehofft hab, da liegt mehr Mun drin umeinander, aber leck mich! Ich hab schon wieder das Gefühl, dass das mehr... Was ist da? Dass das wieder mehr Gegner sind, wie ich mein. Look at me. I am the stalker now. Cybergamer! Hab ich. Und sorry für die Verspätung. So nicht! Real Gurkel! Hab ich. Letzten Freitag Weihnachtsfeier gehabt und jetzt grad vom Nachtwachen von meinem Onkel heimgekommen. Letztes Mal ich nicht so viel versäumt haben. Alter, schwierig zum Lesen. Haben nach dem, was ich im Nachschau-Squad gesehen hab. PS, geile Rezension. Gurkel, Küsschen aufs Nüsschen. Dankeschön. Cybergamer, Dankeschön. Leit, chillt die Kniescheibe, Schluss mit Donations. Copy, mein Beileid für dich gedrückt. Was ist da? Was ist denn da schon wieder? Phase 1 Sprengfallen verbessern, Phase 2 Sprengfallen nie benutzen. Richtig. Aber wie soll denn die... Was schreibt denn der Copy? Copy, dank, was ist mit dem Copy? Ich weiß nicht, um was es geht, Copy, ich hab's nicht gelesen, ich weiß nicht wo. Küsschen aufs Nüsschen, fühlen Sie sich gedrückt. Ich glaube, es geht schon wieder um schlimme Sachen. Es geht immer nur um schlimme Sachen. Warum geht's immer nur um schlimme Sachen? Ich möchte das nicht. Aber es hilft halt nichts. So, gehen wir da um. Weiß nicht, wir probieren es. Halt, stopp! Das hab ich gespürt. Ich bin mir ziemlich sicher, dass ich da nicht rein will. Müssen wir nicht rauf? Ich will da nicht rein. Die Frage ist wahrscheinlich, müssen wir da rein? Müssen wir da rein? Natürlich müssen wir da rein. Oh, das. Runter zur Straße. Es stinkt nach Shambler Level 9000 da drin. Immer wenn so viel. Okay, jetzt passen wir Obacht. Oh, was haben wir da? Jetzt schauen wir mal, wie viel das da drin sind. Wenn das da bloß so ein Pimmel ist, dann brauch ich da jetzt nicht mit der Sprengfallen anfangen, aber. Aber wenn da schon wieder Quamun liegt, heißt das normalerweise. Renn da hin. Da noch mehr? Nein, nicht schon wieder. Ja, wir sollen gegen die Sprengfallen hernehmen, sag. Ah, leck, diese Stalker-Scheiße is anders beschissen. Also, Licht aus, das Licht is normal wurscht. Das is das Licht meiner Taschenlampe. Wird wurscht sein. Vor allem, ich kann mich auch vor dene Stalker net verstecken. Ich hör schon noch wen. Okay. Wir gehen jetzt einfach, weil's net hilft, die scheiß Stalker kannst du nicht aushandeln. Okay. Zeit zu gehen. Oh, shit! Oh no. Oh no. Oh no. Oh no! Oh no! Von mir! Fucking hell! Warum muss der mich gleich? Ach komm! Ich tu so schnell wie ich kann! Ich krieg schon Krampf in die Bratzen. Ja, stich ihn ab! Alter, die Stalker han das Letzte. Oh Gott. Oh Gott. Hol ich irgendwas noch? Oh mein Gott. Net wieder in Kanalisation abgeschwappt. Net. Nee, au. Kann ich da? Oh ja, ich kann schwimmen, aber ich weiß nicht, was ich da seh. Okay, schwimm da viere. Und raus aus der Letten. Ich seh die Leiter. Raus aus der Letten. Komm. Verdammtes Seattle. Ich raste aus. Und wir wissen alle, dass diese Drecks... Ohne Scheiß. Die Stalker han unberechenbar. Also sie han so weit berechenbar, dass sie kommen, wennst net hinschaust. Arschlöcher. Ja gut, da wird uns nix anderes übrig bleiben, müssen wir runterspringen. Mag ich durch diese Letten da durch? Ich weiß net, wo kommen da raus? Haben wir noch nicht irgendwo ein paar Letten wahrscheinlich oder so? Ja, ah ja, da hinten. Wir schwimmen. Haben wir da was? Ja, da gehen wir mal schnell als erstes raus. Stalker erinnern mich an Arbeitskollegen, die in der Kaffeeküche auf einen lauern. Ja, so ein bissel. Bloß, dass da net ein Stickerl aus dem Kopf rausbeißen, wenn's kommen. Das tät mich jetzt stark wundern. Da ist doch der gelbe Kantenmaler, ich seh ihn doch ganz genau. Warte mal. Die Frage ist, was zur Hölle tun wir hier oben? Okay. Vielleicht hätte man da unten schnell durch den Tunnel durchgehen sollen, aber es ist mir jetzt auch wurscht, das hilft ja nicht. Da geht schon mal die Leiter nunter. Oh! Ja, das ist die Leiter nunterging. Heilen ist vielleicht einmal. Heilen ist ein guter Punkt. Und ein Medikit herstellen ist auch ein guter Punkt. Das machen wir jetzt gleich einmal. So. Dann geht's da höchstwahrscheinlich hinaus. Die Frage ist allerdings, wo war's da reingegangen? Ich seh doch da was. Soll ma da reinschauen oder net? Ich hab keine Zeit. Ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time. Rentiert es sich da rein zum Schauen oder net? Weiß jemand? Ich weiß es nicht. Ist mir wurscht. Jeder sagt, die Stalker sind aus Teil 1, aber wo sind die in Teil 1 vorgekommen? Die waren net recht lang da. Die waren eigentlich nur in einem Kapitel, waren die da. Und mich wundert auch ein bissel, dass die da net anders introduced werden. Im ersten Teil weiß ich noch, da hat man eine schöne Einführung gekriegt vom Joel, der hat's da halt erklärt als Kind, was Stalker machen und deren und überhaupt. Wo zum Teufel bin ich hier? Sie verstecken und du die net siehst, du kannst es net auslocken und die sehen die ja. Also die schauen dir die ganze Zeit zu und wennst net hinschaust, dann kommen sie. Ja, das ist jetzt ein Detail, glaub ich, das stimmt nicht ganz. Das kämen, wennst nicht hinschaust. Aber so ist's mir jetzt grad so vorgekommen. Da irgendwas? Nö. In dem Tunnel sind nur ein paar Teile. Okay. Auf das ist jetzt einmal geschissen. Da machen wir lieber ein paar Meter. Was sagt ihr? Ja, ich bin für Meter machen. Hier. Sie flankieren dich immer von alle Seiten. Das auch, ja. Und sie greifen offensichtlich gleichzeitig an. Da hätten sie uns jetzt. Abkürzung durch den Park. Oh. Ich hab keinen Bock auf eine Abkürzung durch den Park. Hat dir das schon mal jemand gesagt? Kann man da irgendwas looten? Wir schauen mal aus. Schauen wir mal, wie schaut's aus? Das ist alles gelootet und geladen. Wir haben nicht viel Munition, wir haben nur haufenweise Utilities. Was haben wir da? Nix. Na ja, gut. Dann außer mit dem Bogen und gehen wir. Und vielleicht hilft auch einfach einmal davonlaufen, um Munition zum Sparen. Das hilft nicht. Einfach mal einen Abschnitt. Schaut mir schon wieder so, als könnt man sich da ganz massiv gut verstecken und haben da wieder irgendwelche Sprengfallen. Ich flippe aus, ich sag das, was ist. Was ist da? Kann man springen? Okay. Da irgendwie rauf? Nein. Halt, stopp, war da was zum Looten? Durchgraben? Nein. Wer pfeift denn da? Sehen eigentlich menschliche Gegner Taschenlampen? Ich weiß, dass die Zombie-Typen. Ah, da kann man sich ja. Okay, das schaut wieder nach einem komplett neuen Gameplay-Abschnitt da. Schau dir mal die Pflanzenumgebung an. Menschen sehen Taschenlampen schon. Wow! Was? Fuck you! Oh, leck ich. Oh mein Gott, ich ahne Fürchterliches. Ah, wenn ein Pfeil in dir steckt, dann leidest du. Okay. Wer zur Hölle? Wow. Wow. Wow, wow, wow. Alter, wo zielst du hin? Alter. Was? Mein Nimmholzgewehr. Mein Nimmholzgewehr! Ach komm, leck mich, Alter, da brauch ich nicht lang umeinander pimmeln. Ja. Okay. Akzeptiert. Den Pfeil, ja, das ist mir schon klar, dass ich den Pfeil außerziehen soll, aber währenddessen mich zwei Leute umzingeln, ist vielleicht den Pfeil außerziehen ein schlechter Zeitpunkt. Okay, so, andere Waffen. Da brauchst mit dem Ding gar nicht anfangen. Da haben wir nur zwei Schuss, da haben wir nur einen Schuss. Das heißt, das wird jetzt nix mit. Wo sind wir? Müssen wir alle einzeln killen. Wieso hab ich den jetzt eigentlich auch nicht lautlos killen können? Das würde mich auch schon wieder interessieren. Aber zeigt mir der sofort. Dann müssen mer warten. Müssen mer warten, es hilft uns nix. Oder mir erschießen mer's hinterrücks mit dem Bogen. Ja, man kann im Liegen schießen, das muss ja mir jemand sagen. Man kann im Liegen schießen, das muss ja mir jemand sagen. Ja, die ganze Deppen. Ich hör nur Steppen, aber nix passiert. Das war der Bogen, ja. Ich möcht auch gern wieder zu ihrer hin, weil ich den Pfeil gern aufklauben tät. Die han eh da so meilenweit hinten, die kriegen mer dann schon. Sobald mer entdeckt werden, die kriegen mer schon. Aber ich glaub, den Pfeil kriegen mer nur wieder, wenn mer in den Kopf eischießen. Und das ist relativ schnell. Ich weiß nicht, wer mich jetzt da gesehen hat, aber gut. Ja, ich seh schon. Jungle-Gameplay, auf einmal ist wieder ein komplett anderes Spiel. Bam, komplett anders. Ja, irgendwo in der Richtung noch. Da hinten. Und ich seh ihn da oben. Ich mein, ich hör doch seine Steps, da muss ich ihn doch halt orten können mit der. Ah, da oben geht er umeinander. Wer da so pfeift, das sind die Typen, die geben sich so Signal offensichtlich. Ah ja, man sieht schon. Ich probier jetzt einfach mal, ob ich ihn erwisch. Ja. Vorher hab ich auch den Fehler gemacht, ich hab auf Viereck gedrückt anstatt Dreieck und hab ihn erschlagen. Und das hören die anderen alle. Fahr zur Hölle. Da ist noch jemand. Oder Loot dabei? Nö. Noch jemanden hören und sehen? Nö. Kriegen wir schon, schleichen wir uns schon durch. Das ist wahrscheinlich jetzt eh noch ein etwas einfacherer Abschnitt, weil mich wundert's, dass bloß so wenig Gegner sind. Es ist, schau dir mal die Umgebungsgrafik von den Pflanzen, Alter, aus dem Vogel aus. Wahnsinn. Anscheinend hören mir die auch nicht so gut wie die Klicker. Da, schau her, da kann ich ziemlich nah angehen, bis er die packen. Und weg mit dem. Und deswegen sag ich, glaube ich, ist der eine Perk, dass diese Kill-Animation, das lautlos Killen, wenn das doppelt so schnell geht, dann ist das richtig krass stark. Schau mal, einer muss noch umeinander gimpen. Hat sich gleich ausgepfiffen! Da war ich mit der Situation kurz überfordert. Ich habe den falschen Knopf gedrückt. Das tut mir leid. Ich hab eigentlich auch damit gerechnet, dass die irgendwie mehr erkennen. Also vor allem, dass man, weiß ich nicht, vielleicht sind das irgendwelche Superjäger, die dann in den Gebüsche vielleicht nicht zu orten sind oder so. Das tät jetzt nochmal ganz, da hinten ist er. Tät jetzt nochmal ganz gewaltig viel anspruchsvoller machen, wenn man die eben nicht. Aber nicht, dass wir noch jemanden übersehen. Und dass die die vielleicht auch hören in den Stauen drin, keine Ahnung. Aber da kannst du wirklich einfach von hinten hingehen, abgestochen, fertig. Aber der Bogen ist krass, wenn dich der trifft. So, schlafi, schlafi. Schlafi, schlafi! Der schnelle Kill-Perk ist der beste im ganzen Spiel, finde ich. Ja, ich hab auch das Gefühl. Krauti Krautmann! Old Man Viri! Leute, ihr lasst mit Donations, ich bin hochkonzentriert, ich hab nichts mitgekriegt. Krauti Krauti, welcome to the squad. Pass auf, kriegst die Privattröte, ist mir wurscht. Scheiße. Kuss auf die Nuss. Das müssen die Scars sein. Old Man Weary, Grüße aus dem Mostviertel. Alt, Krankenhaus. Plattert und Blasenschwäche. Jetzt schieb ihm die Sprengfalle da hin, wo keine Sonne hinkommt. Machen wir. Old Man, ich hab dich übersehen, es tut mir leid. Ja, Sprengfalle, ich werd nicht warm mit der Sprengfalle. Ich sag das, was ist. Ich werd nicht warm mit der scheiß Sprengfalle. Ich hab mir gedacht, ich lock dann die Leute ein, dann visiert er natürlich automatisch die Sprengfalle an und dann explodiert die Sprengfalle. Ja, gut, war jetzt auch nicht verkehrt, aber für das kostet's zu viel. Ganz ehrlich, da schieß ich lieber, da bau ich mir lieber Sprengpfeile für den Pfeilbogen und wart, bis die fetten Gegner kommen. Okay, das ist die Straße zum Krankenhaus. Was? Straße zum Krankenhaus. Ja, mir müssen awwer viel. Han jetzt do noch Gegner oder nicht? Oder do vorn schaut mir jetzt nicht so, als wären des die einzigen Gegner gewesen do. Tja, die kommen mit Pfeil und Bogen zur Schießerei. Is richtig. So, glei mol nochladen. Uns bleibt halt aa nicht recht viel übrig, außer Leit erschießen, Leit abstechen, weil mir halt aa kee Munition nicht haben. Ja, Flaschen zum Ablenken können mir mol mitnehmen, die können mir brauchen. Oh, do haben mir was gefunden. Was haben mir do gefunden? Was is des? Soll ich was zeichnen oder was? Was wird do zeichnet? Neuer Tagebucheintrag. Scars. Scheiß auf die. Konzentrier dich darauf, warum du hier bist. Ach, waren Scars nicht welche aus dem ersten Teil? Weiß ich nicht. Hacke oder dabei. Des nehmen mir natürlich mit. Könnte besser sein wie des, was mir dabei haben. Schauen mir mol. So, was mich schon wieder vollkommen irritiert is, es is 10 vor 10, du kannst mich mol. Wer is für e bissel Überzeit? Wer is für Überzeit? Der smasht den Like-Button. Wer den Like-Button nicht smasht, is mir wurscht. Mir machen trotzdem Überzeit. Fertig. Draufgepfiffen! Richtig, Sprengi. Wieder in ein finsteres Loch. Ja, und jetzt scheppert glei wieder irgendwas und es eskaliert wieder. Was is eh wieder? Okay. Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Ja, gut. Hoffen mir auf guten Loot. Auf brauchbaren guten Loot. Eventuell müssen mir aa e bissel was nachcraften, damit mir. Oh, oh, wenn mir schon wieder drei Quarkschuss finden, dann heißt des nix Gutes. Lad mol nach. Glei mol nachgeladen. Was haben mir noch gefunden? Schauen mir mol, wie schaut's do aus? Schrotflinten hat nur einen Schuss, do is Gewehr wieder eine. Do is doch noch was drin gelegen, oder? Na, schauen mir mol. Mollys voll. Sprengfalle. Können mir Sprengfalle bauen? Tatsächlich. Na, halt, stopp. Oh, bau ich lieber einen Sprengpfeil. Sag ich dir, wie's is. Und dann bauen mir nochmal Pfeile. Jawohl. Dann schauen mir wieder gut aus. Loot mit. Tut denn do schon wieder so, haben des wieder irgendwelche neue Viecher? Lasst mich bitte. Halt, stopp. Do is was drin. Sehr gut. Des hab ich generell bis jetzt im ganzen Spiel oft übersehen, dass man diese Sachen do ja einhauen kann und Scheiben einhauen kann. Ach, das sind Tauben. Jetzt check ich's, des sind wieder irgendwelche Tschernobyl-Viecher. Klebeband am Schreibtisch, hab schon gesehen. War schon dabei. Das is die Frage, können mir do rundum schauen? Das is die einzige Tür, die do is. Schauen mir mol, ob die aufgeht. Ja. Alles kurz überflogen. Den Loot mitgenommen. Oh, halt, stopp, do war was. Hab ich genau gesehen. Ah, nimm mit. Ah, do is aa was. Ah, normalerweise dät jetzt der klassische Vogel dät normalerweise kommen, das wissen bloß absolute OGs, was das zum Bedeuten hat. Das war übrigens in unserm zweiten Spiel im ganzen Stream. War in Tomb Raider. Vogel! Do kommt der Insider her. Lang is her. Sehr lang is her. Um nicht zu sagen, Dekaden ewig. Oh ja, und e bissel was zum Einheilen. Das is aber meistens gar nicht so gut, wenn do so viel zum Umeinander liegt. Ja, das haben mir jetzt schon e paar Mal gespannt. Ja, haben mir einen Revolver. Die Frage is, wo's weitergeht. Die Frage is, wo's weitergeht. Hier geht's nicht weiter. Do muss doch e Treppen irgendwo aufigeben, oder? Oh, do haben mir noch e Karten gefunden. Warte. Geht's do drin vielleicht irgendwie weiter? Ah ja, kann man vielleicht e Fensterscheibe einhauen, hä? Ja. Oh, die war schon kaputt. Entschuldigung. Nach oben. Wenn mir uns schon wieder e Stund länger Zeit lassen. Nee. Da is zugenagelt. Mach ich auf dann. Problem. Was is das Problem? Ahne Fürchterliches. Ah ja, hat sich schon rentiert, schön en Haufen Beil zum Einskillen. Was haben mir da? Den nehmen mir mit. Vielleicht haben mir noch Lust, wenn mir's irgendwann durchgespielt haben. Also es dauert mindestens bis nächstes Jahr, Mitte Januar noch. Da wären mir dieses Jahr nicht mehr fertig damit. Übrigens, vielleicht auch mal, wenn grad noch so einige Leit da sin. Achso, jetzt kann ich aufmachen. Ach, da is er bloß zugenagelt gewesen. Da, oder ich dachte, da is zugenagelt. Mir sehen uns noch diese Woche, am Micka übrigens, mit Pioneers of Pagonia. Das ist ein Aufbaustrategiespiel. Endlich mal wieder ein neues. Ich weiß, das kommt in Early Access. Da haben wir jetzt auch grad just in diesem Moment nicht so gute Erfahrungen gemacht. Aber das ist vom Siedler-Erfinder. Und das heißt, Na los. Was haben wir da? FEDRA Krankenhaus Notfallzentrum. Gehen wir erst noch da hin, ob's da einen Loot gibt. Tät mich wundern, wenn net, sag ich denn. Und es ist Pioneers of Pagonia, richtig sprechen? Ist vom Siedler-Erfinder und vom Maurice, dessen Meinung ich sehr schätze, als gut empfunden worden. Und das werden wir uns anschauen. Und dann sehen wir uns nur noch diese Woche und nächste Woche, nächsten Montag spielen wir das letzte Mal für dieses Jahr. Oh shit. Bitte, mach das nicht. Verdammt. Isaac plant etwas. Ich verrate es dir. Nur. Was haben wir jetzt mit denen da? Oh, das sind viel. Sie sind voller Sünder. Befreit sie, damit sie meine Liebe spüren. Jetzt ist er frei. Oh, leck. Jetzt ist er frei. Sucht nach Versprengten. Sie führe uns. Wow. Also jemanden aufhängen und währenddessen er eh schon erstickt. Eam einen Ranzen auf. Was Lily getan hat? Hab ich. Wer sieht mich jetzt? Aber nicht überraschend. Aber ihre Schwester, ich war schockiert. Wo gingen? Oder wenn die jetzt da direkt auf mich zugingen, dann krieg ich jetzt Kotzen. Nicht stimmt. Wenn mir jetzt selber in die Luft springt, weil ich aus Versehen auf R2 gedrückt hab. Okay, Dopf incoming! Ja, bring mich um. Mei, oh mei. Oh mei, oh mei. Kim, leck mich bloß am Arsch mit deine behinderten scheiß Sprengfallen. Ich sag das, wie's ist. Tu einen Dopf ein und leck mich. Warum müssen denn die immer genau mir ins Gesicht eingehen, wo ich grad steh? Sag, warum? Muss ich mich jetzt da... Mein Gott, nein. Und jetzt möchte ich aber auch hoffen, dass ich jetzt... Okay, so. Ach so, und jetzt gingen sie in die andere Richtung. Aha. Ja, das macht Sinn. Herzlichen Glückwunsch. Seh ich jetzt da irgendjemanden? Da oben krebst jemand rum. Hinten krebst jemand rum. Haben wir da irgendwo außen rundum? Ist der dort da mal? Oder mal wegen der Taschenlampen gesehen, meinst? Oh, haben die zu zweit. Shit. Na, nicht. Na, nicht. Versprengter! Schnapp den Wolf! Was? Ich hab überhaupt nicht. Ich glaube, das kommt von da drüben. Scheiße. Ausschwärmen. Wir sind nicht allein. Was weiß ich jetzt? Wir machen jetzt die Taktik, die ich gesagt hab. Ja, ja, ich scheiß auf die Sprengfalle. Dann wissen sie wieder alle, dass ich da bin. Ich möchte ja nicht gesehen werden. Außerdem hat die Sprengfalle schon gewirkt. Tu dich nicht hinunter. Gelangt in der Hocke, in die ich steh, also Hocker. Woher weiß jetzt die, wo ich bin? Ach komm. Woher weiß der, wo ich bin? Das ist so dumm. Das ist was, das nervt mich gescheit. Sag ich dir, wie's ist, das nervt mich gescheit. Diana! Ja, fick dich, scheiß Diana da. Headshot, Headshot. Wo ist noch einer? Komm. Ich hab noch mindestens drei Schuss. Komm. Na, was is? Alles klar. Einfach rumballern is einfach immer schneller, als sich da durchschleichen. Außerdem hat das jetzt grad überhaupt keinen Sinn gemacht. Also überhaupt keinen. Null. Gegner wo? Der kann. Wo muss ich denn überhaupt hin? Da oben, oder was? Springen da nicht umeinander. Schön für sie. Jetzt noch da oben. Ja, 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 schon. Du, nix habe Geduld. Nein, hab ich ja nicht, weil ich jetzt da für dreiviertel Stunde durch das scheiß Gebiet da durchschleich. Also. Heilen nicht vergessen, guter Punkt. Das ist immer schnell. Das hätten wir. Ach du heiliges Kanonenrohr, Batman. Jemand hier draußen irgendwo? Dann gehen wir halt mal da oben. Draußen was zum Verstecken. Ah, da dort was liegen. Warum schneiden die nicht die Beich auf? Kann man das etwa sagen? Geht da irgendwie auf? Geduld ist was für Klappspaten, ja, das seh ich ähnlich. Ach du Scheiße. Wo zur Hölle ist denn der jetzt hergekommen? Wo zur Hölle, wo kann er, ich krieg nix mit, ob die mich jetzt verfolgen. Wo ist der Wolf? Sie versteckt sich irgendwo. Ja, natürlich versteck ich mich irgendwo, was hast du gemeint? Dämliches Rindviech, geh viere. Weiter, Arschlöcher. Geh noch viere. Komm, geh viere. Ein Stückchen näher. Komm. Falsche Richtung. Nicht! Ich weiß nicht mehr, du nicht auf den Sack gehst, du Arschloch! Scheiß komische Sektenmongos. Drecksack. Oh, da kommt noch ein paar auf. Dann machen wir genau dasselbe Spielchen. Nein, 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 nein. Komm, wo gehst du hin? Gehst links rum, gehst rechts rum? Mir eigentlich herzlich wurscht, wo du lang gehst. Komm. Die geben sich halt gegenseitig, nehme ich an, Signale, wo sie mich jetzt einkreisen oder was. Ich weiß halt nicht genau, von wo die jetzt alle daher. Oh, da kommt er raus und machen wir noch einen Pimmel, oder? Dreht sie sich wieder um, das Rindviech. Tschüss. Oh Gott, da kommt der andere. Hab ich befürchtet, dass der jetzt da runterkommt. Ich hab nämlich irgendwie schon steppen können. Es wird dann langsam eng. Friss das. Damit. Noch so ein Arschloch. Oh ja, da kommt. Ah, kannst du da oba springen? Wissen wir nicht. Na, wie sieht's aus? Fick dich schon. Will ich nicht hinunter, wenn's durch die Tier einer gehst, werd ich di packen und werd di auf die Seite tun. Komm. Und zack. Geh halt durch die Tier durch, komm. Ja, dann halt nicht. Mi mon mich, wenn du Leit packst, kannst das nicht durch die Tier wegziehen. Aber gut, is mir wurscht. Oh. Übrigens muss ich kurz einmal wieder die krasse Umgebung loben. Das is krass, wie das da alles ausschaut und wie das aufgebaut is. Richtig krass sogar. Ich weiß bloß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Wahrscheinlich ganz auf, oder? Nix, merkt man dann schon. Verstecken wir uns wieder. Und wenn's is, dann verstecken wir uns wieder. Da überhaupt noch irgendjemand da is, ich seh ja gar keinen mehr. Is aber a coole Stell, kannst sagen, was du magst. Was das in dem Dschungel drin, das hat mir jetzt nicht so gut gefallen. Kann sein, was ich gern tue, is, wenn's stressig wird und ich möcht schneller laufen, da bin ich mit Sicherheit aber auch nicht der Einzige, dann druckt man gern einmal stärker Knopf und stärker in die Sticks rein. Kennt das noch jemand außer ich? Und weißt, was dann passiert? Das hier. Und da hab ich vorher natürlich nicht aufgepasst, ob mein Licht an is oder nicht, währenddessen ich da umeinander pimmelt wie ein Vollidiot. Okay. Da is jemand. Normal macht, stimmt, der Bernie schreibt, normal macht sie eine Bemerkung, wenn keiner mehr da ist. Das stimmt. Der Bogen is einfach geil. Mit der Maus war der, den hab ich auch im ersten Teil hab ich den Bogen ganz schön unterschätzt. Scheiße. Jetzt hat sie's, oder? War's das? Ja. Diese Leute sind völlig durchgeknallt. Es hat aber nicht lang gedauert, bis da wieder welche kommen. Fuck, noch mehr davon. Wo kommen die nur her? Fuck off! Nach Versprengten Ausschau halten. Ja, nach Versprengten Ausschau halten. Ich spring auch in die Luft. Was, wer hat mich da jetzt gesehen? Wer sieht mich da? Also kann man durchs Auto durchschauen, ja gut. Ja, gut, die müssen wir auseinandernehmen. Hilft nicht. Die müssen wir auseinandernehmen, ducken, ja, ja. Oh, da kann man sich unter das Auto verstecken, sehe ich das richtig? Aber ihre Anzahl macht mir Sorgen. Sie versammeln sich. Ruhig. Unsere Späher haben sie im Auge. Sie können uns nicht überraschen. So, Pfeile werden jetzt gespart. Wenn's is, schießt man mit dem Tot. Wenn's is, schießt man mit dem Revolver. Los. Seht nach, wer da ist. Schauen wir mal, wenn sie vierer geht, ja, dann sehen uns da alle, das is natürlich nix. Leise werden wir's nicht alle kriegen. Ich kann mich da auch nirgends mehr verstecken. Fuck off. Müssen wir beten, dass der Bogenschütze in die andere Richtung geht? Nein. Ja, ja. Die schaut sogar unter das Auto schon hin. Oh, fuck. Oh, fuck. Okay. Müssen wir auf was hoffen. Da ist sie! Bei dem Auto! Hände weg! Verdammter Wolf! Komm her! Das war's für dich! Ich weiß, dass du da bist. Ich aber auch. Ich komme, Wolf. Die bin mir net sicher, was die annern Gegner dären, währenddessen ich sie back und messert. Ich kann mir gut vorstellen, dass, oh, drei Bogendinger, die haben sich natürlich, die haben sich schon rentiert. Ja, war schon okay. Ich glaube, das war's. Weiß net dann genau, was dann passiert. Oh! Scheiß auf diese Stadt. Machete nehmen wir natürlich mit. Also, wo ist jetzt dieses scheiß Krankenhaus? Wo ist jetzt dieses scheiß Krankenhaus? Frag ich mich seit einer Stund. Bogen versus Bogen. Ja, haben wir wieder vier Schuss, das ist akzeptabel. Haben wir irgendwo voll und können wir irgendwas craften? Ja, wir haben drei Scheren. Tu mal. Tu mal. Ja, tu mal. Ja, bin unentschlossen. Ja, tu lieber Pfeile her. Mehr Pfeile. Die killen auch, wenn man net in den Kopf einschießt, auf einen Schuss. Also zumindest menschliche Gegner, das ist schon ziemlich stark. Hab ich den Eindruck. Die Frage, wo man da wieder überall hin kann. Könnten die da runner kommen? Die haben doch da runnergesprungen, oder? Mehr Pfeile, mehr gut. Ja, das tät ich auch sagen. Warte mal. Schaut auch schon wieder so nach Deckungs-Gameplay aus, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber gut. Machen wir da drin nochmal rein. Da schaut's schon wieder. Na. Weißt du noch, was da schon wieder ausschaut? Fucking Stalker. Hm? Da wieder Stalker herin, oder haben die net bloß in die finstern Löcher drin? Na, wir behalten uns die Machete, die, glaub ich, ist stärker. Komm. Geht an Teufel. Also ich glaub, die Machete ist stärker als das Eisenrohr, weil die halt finishen und kontern kann. Dann wieder ein Haufen Flaschen. Und um, ich darf ja net. Ah, da kann man sich wieder sehr auffällig im Gebüsch drin verstecken. Ja, mit Sicherheitspumpgun her, weil da mit Sicherheit Kleine aus die Steine rausspringt oder irgend so ein Scheiß. Ja, hier, da, bis da her. Kann man sich wieder sehr gut komisch verstecken da. Würde mich wundern, wenn das net für irgend so einen Encounter genutzt wird. Wow! Ja, was sag ich denn? Alter, Alter, Kruzifix aus Bruderschreck! Oh, was bist du wieder für, Alter? Dreckiger Scheißkerl! Nicht entkommen lassen! Hab dich, mieser Wichser! Wo ich bin. Alter, Spitzhacke! Ich finde dich! Ich find dich heute mal. Komm, Vierer. Hopp, hopp. Na, wo bist? Hab gewusst, Sicherheitspumpgun! Muss regeln! Aber das. Ja, wo bist denn? Ja, wo bist du denn? Ja, wo ist er denn? Ihr scheiß Wichser! Heilen! Los! Schneller! Sicherheitspumpgun hat geregelt. Ich hab schon überlegt, ob ich ihm... Oder das Hacke, was wir da haben. Okay. Krankenhaus. Das kannst fast net wuchten, Alter. Oh, zwei Sicherheits-Pumpgun-Schuss. Da müssen wir Pumpgun da wieder her. Pumpgun her. Pumpgun Moon. Oh, Pumpgun ist Gold wert, Alter. Kommen jetzt mehr so fette Idioten, die wird man wahrscheinlich auch nicht überwältigen können von hinten, nehme ich an. Das ist wieder, also, so ein Gegnertyp, Mensch-Gegnertyp, den hat's im ersten Teil nicht gegeben. Den wird man von hinten auch nicht überwältigen können. Da bin ich mir fast sicher. Dem wirst du eine Sprengfalle vor die Füße legen müssen oder du wirst ihn dort erschießen müssen. Wird nicht anders hinhauen. Ja, schön. Schön. Oh ja, das kleine Mini-Heilungsding noch dazu. Das ist noch mit dazu. Haben wir schon dabei. Haben wir schon dabei. Schau, hier ist ein Haufen Moon herin. Das ist nur noch die Frage, ob das der tatsächliche Weg ist. Bei dem Fetten tät ich sogar fast sagen, da rentiert sich eine Sprengfalle. Und langsam aber sicher, glaub ich, versteh ich das mit der Sprengfalle einigermaßen. Bauen wir uns auch mal wieder eine. Weil die Gegner relativ schnell ablassen. Die sehen die einmal an einer Stelle und dann han sie wieder fort. So, ich finde die, wie jetzt der Bogenschütze da, der hat nach 10 Sekunden hat er nimmer gewusst, wo wir sind. Es geht doch wieder schlecht aus. Oder? Soll's da weitergehen oder machen wir das Licht aus? Mach das Licht an. Bitte keine Stalker. Bauen wir uns mal wieder eine Sprengfalle, ja. Sehr gute Idee. Ich seh schon, dass da oben aufgeht, da war der gelbe Kantenmaler da, aber ich hab da noch was entdeckt. Das nehmen wir mit. Oh, da hat's auch aufgegeben. Versuchen wir's. Versuchen wir's? Liegt da Loot umeinander, ich hab's schon gesehen. Die Frage ist, was versuchen wir denn? Wo ist Loot? Da haben wir was. Pillen-Upgrade nicht vergessen. Guter Punkt, da können wir auch mal wieder reinschauen. Wie viel haben wir da? 52. Kriegen wir da was? Mehr Sprengfallen anfertigen. Erhöhe die Effektivität bei der Fertigung von Sprengfallen, um aus derselben Menge Ressourcen mehr herzustellen. Das ist auch Gold wert. Der hat uns 90 kosten. Schnellere Bewegung in Bauchlage. Ja, der Lautlose killt schneller. Da möcht ich hin. Da will ich einfach hin, it is what it is. Schnellere Bewegung in Bauchlage hilft uns eigentlich gar nix. Wobei vorher wird man vielleicht davor kommen, wie die zwei einfach auf uns zugekommen sind. Da skillen wir rein, so schaut's aus. Das da interessiert mich eigentlich gar nicht. Fertige Verbesserungen für Nahkampfwaffen. Fertige eine Verbesserung für deine Nahkampfwaffe an, um ihre volle Haltbarkeit wiederherzustellen und ihren Schaden stark zu erhöhen. Das kann man auch mal machen. Das, den ersten zumindest. Erinnert's mich dran, dass wir unsere Nahkampfwaffen ausbauen, das war cool, weil das Spitzhacke da, das ist ziemlich stark, da kannst du auch einen mit einem Schlag erschlagen. Und wenn das mehr aushält oder wenn man das wieder retten kann. Aber gut, da müssen wir auch an eine Werkbank hin. Die findest du auch nicht alle 5 Meter. Die Sprengfallen sind gut gegen Stalker, wenn sie sich durch Mauern quetschen. Ja, aber bis ich so weit komm, dass ich die Mauer find, wo sie die jetzt da durchquetschen. Dabei haben sie mich zweimal erwischt und ich hab's erschlagen. Oh! Outdoor Sportsman? In dieser Ausgabe der große Test, 15 Zielfernrohre für Jagdgewehre. Okay, was kriegen wir da? Neuer Verbesserungszweig. Nochmal ein neuer? Das ist jetzt aber der letzte, oder? Erhöhte Zielstabilität, verbesserte Zielstabilität und Genauigkeit während der Bewegung. Ach, Birger. Schnellere Zielbewegung, bewege dich beim Zielen schneller. Das dän wir eigentlich nicht so oft. Entdecke Gegner im Lauschmodus aus größerer Distanz, halte R1. Ach. Ja, du kannst ja da nie alles skillen. Drücke beim Zielen L3, um den Atem anzuhalten und ruhiger zu. Das krieg ich sowieso nicht hin. Mehr Pfeile anfertigen. Den ersten kann man brauchen. Nahkampfwaffen kann man immer verbessern, das hab ich zum Beispiel auch nicht gewusst schon, ja. Noch ein bisschen an Loot. Etwas Loot hier, ein bisschen Loot da. Aber jetzt haben wir alles freigeschaltet. Bei wie viel Prozent vom Spiel sind wir überhaupt? Sind wir bei der Hälfte? Ich hab aber das Gefühl, ich bin aber so irgendwie extra langsam. Du hast eh schon zu viel Pillen übersehen, damit du alles freischalten kannst. Ja, das kann gut sein. Es gibt aber nicht bloß mich auf dem Planeten, der nicht alles bis in den letzten, nope, noch lang nicht. Also aus sicherer Quelle weiß ich übrigens, dass 20 Prozent gelungen ist, 25 Prozent ist gelungen und 30 Prozent ist auch gelungen. Das war eigentlich eine rhetorische Frage und ein Test. Ich weiß, wie weit wir sind. Wie ich das außerfind, ohne dass ich mich spoiler, das sag ich euch jetzt nicht, weil das glaubt mir sowieso wieder keiner. Das schaut mir nach einer Boss-Arena an. Ich weiß, dass wir ungefähr zwischen 40 und 50 Prozent sind. Und wenn man mit noch lang nicht und mit 25 und 20 Prozent kommt, hat sich wieder mal selber verraten. Der Safe vorhin war Safe 7 von 14. Ich weiß, dass wir ungefähr bei der Hälfte sind. Vor allem, wenn wir jetzt noch, ja, wenn wir noch gute. Ich darf jetzt auf einen guten Cliffhanger warten. Steht ja im PS5-Menü, oder? Weiß ich nicht. Wir sind noch lange nicht bei 50 Prozent. Jetzt dran waren doch, sind wir. Ich weiß es, dass wir bei der Hälfte ungefähr sind. Es kommt bloß ganz drauf an, wie man ungefähr, sagen wir, in einer halben Stunde, dreiviertel Stunde, wenn es so weitergeht, dann sind wir ungefähr bei der Hälfte. Je nochdem, wie ma vorokommen. Die Frage, kann ma da ummi un looten? Weiß ich net. Wie bei mir natürlich da an jeden Scheiß außer looten dauert natürlich alles ewig, das is ja klar. Das is ja klar. Haben ma jetzt wieder in so einem open-worldigen Gebiet. Ja, wenn ich jetzt da 2 Stunden im Kreis dreh, dann sind ma natürlich net bei 50 Prozent, das is mir auch klar. Schauen ma mal, gibt's da irgendwas hier drin? Ja, da is halt auch schwierig zum Spotten aus der Entfernung, wo in die Regale was liegt. Da liegt was hier drin. Haben ma noch Papier. Und das Spiel muss auch beatable sein, ohne dass ich jedes Funsel in dem Spiel erkund und ausloot. Hab ich wahrscheinlich auch wieder drei Viertel drin übersehen, aber is wurscht. Müssen ma jetzt schwimmen, seh ich das? Was is jetzt? Hast du sie gefunden? Mist. Heidelberg ist nicht glücklich darüber. Müssen ma hin? Jetzt wieder Tauchi, Tauchi. Für das, dass sie im ersten Teil gar net schwimmen hat können. Ich weiß net, warum ich da was. Irgendwas seh ich da. Hört mich der schwimmen? Nehm ich schon an, oder? Nö. Kein Mucks von dir. Hände hoch. Bitte. Bitte. Kennst du eine Nora? Ja, kenn ich. Wo ist sie? Im Krankenhaus. Und wo im Krankenhaus? Die räumen die oberen Etagen. Dort muss sie sein. Du Mistviech! Oh. Das war dumm. Das war dumm, ja. Geht ja net anders. Jetzt liegt ja da die PSP am Boden, oder was? Kann ma die net ausmachen? Wenn ich jetzt eine Stunde so weiter tanz, sind ma natürlich bei 5 Prozent. Ansel, merci dir, Küsschen aufs Nüsschen, Schluss jetzt mit den Donations. Alex und Felix, merci für dein Resub und merci für dein Sub, Alex. Welcome to the squad. Erstmal Messer an der Hosen abputzen, natürlich. Oh, da haben ma einiges. Das nehmen ma natürlich mit. Mit fucking Handkuss nehmen ma das mit. Haben ma da sonst noch was? Bitte, danke. Ja, sicher haben ma da noch was. Das ist die Frage, müssen ma da irgendwie weitertauchen? Oh, liegt da Loot? Ist das Loot? Kann ma da unter Wasser auch looten? Ist der ernst? Ja. Was haben ma da? Na, das brauchen ma net. Ja. Ja, drauf geschissen. Das mein ich. Das da für so Utility-Stuff und so weiter, da so umeinander pimmeln, das ist halt. Schauen ma mal rundrum, was da so los ist. Haben ma da drin? Nix. Okay. Machen ma das Licht wieder aus. Schauen ma weiter, das ist mir ein Bogen hier. Machen ma die Türe auf. Oh. Okay. Hotline Miami Easter Egg, Birger, das hab ich net lang genug gespielt, dass ich die Musik erkenn. Tja, wir arbeiten eben gut zusammen. Warum ist mir? Darauf wette ich. Ah, das ist unfair. Ich sag's dir. Lass dich mit einem Soldaten ein. Macht die Arbeit viel leichter. Klar, ich merk's mir. Fuck. Sind wir denn noch? Scars kommen wohl näher. Hoffe, das sind unsere Leute, die diese Freaks umbringen. Hey, weißt du, warum wir alle zurück in die Basis beordert werden? Ich hab gehört, Isaac. Tim, geh nach rechts, braver Bub. Ich bett jetzt einfach, dass uns von links keiner sieht. Sag das, was ist. Glaub's nicht. Nicht nach dem, was letztes Weiß allerdings auch nicht, wie sich er da verhält. Was schaut er nochmal an? Bist du behindert ein bissel? Hab ich aber gehört. Wenn mer geht, hört er uns natürlich, is ja klar. Is ja klar. Ja, also ein kleiner sneaky Abschnitt, noch fertig mache, der schadt überhaupt net. Der schadt überhaupt net. Wollen wir noch? Da haben wir noch. War sonst noch jemand? Nö. Kommt mer da irgendwie rein? Nö. Nein, nimm das fette Hacki. Das fette Hacki is krass. Fette Hacki. Fettes Hackel. Tag. So, die Frage is jetzt, wie ich ihn da hinten lock, ohne dass mich der Rest hört. Kriegen wir das geschissen? Schauen wir mal. Probieren wir's einfach mal. Ach fuck, da han noch zwei. Er kommt net für. Na, Hund aa noch! Na, jetzt stresst's mich net gar so stark! Kommt sie wenigstens um jetzt da ums Eck oder net? Oder was is denn der Plan? Ich komm, wo watschelt denn sie da hin? Bruder, Bruder, Bruder. Dann weiß ich's jetzt aa net. Dann weiß ich's jetzt aa net. Da is ein Haufen Loot. Das is alles, was ich weiß. Was? Wer? Wo? Wer denn? Ach, da drin. Oh mein Gott, war das schon wieder beschissen knapp. Na nee. Ja, weil die zwei da grad direkt herschauen. Da hinten geht der andere mit seinem gstungenen Hundsviech umeinander. Kruzifix, Mann. Mer hätt gern da eine. Vielleicht hatten sie Ärger im Park. Die letzte Truppe ist dort mit Scars zusammengestoßen. Ich bin sicher. Ich mehr in die Backseat, aber Schalldämpfer wo? Ja, das is alles schön und gut, aber wenn wir auf den ersten wieder schießen, dann alle aufgeschreckt, dann geht wieder die Panik-Scheiße los. Ich überleg, ich versuch jetzt grad auszufinden, wie viele Leute das da sind, weil die da drin hab ich schon mal übersehen. Die han so nah, da komm ich aa net rein. Kruzifix, Alter. Das is was, und deswegen, okay, einfach mal das Maul halten und rundum schauen gescheit, dann findest du vielleicht aa einen Eingang. So, jetzt gehen wir da einfach. Nein, net. Wo? Was, ich seh halt aa net. Ich brauch so lang, mich umzuschauen. Das nervt mich jetzt da. Wer sieht mich denn? Ich hab keine Ahnung! Und schleicht wieder von da einer her. Und deswegen hasse ich eigentlich Sneaky-Spiele, weil das einfach nur nervig is. Nein, net. Ich glaube, wir sind nicht allein. Ah. Seh nach, was los ist. Wer geht denn jetzt da nachsehen, was los is? Ich seh aber net, wo die Leute sind. Ja, geh mal du net daher da. Geh mir eine und stich. Komm ich einfach und probier's, weil's mir wurscht is. Ja. Da is doch eine gute Stell. Da is doch eine gute Stell zum Sterben. So. Hammer schon mal drin. Das is ja schon mal ein Anfang. So. Jetzt können wir mal weiterschauen da. Jetzt packen wir uns ihn. Die Frage, was er tut. Ja, er schmatzt. Sie hat bestimmt eins der Boote genommen. Haben wir noch was zum Schmeißen? Nein. Sie ist nicht hier. Ja, da oben geht hin und her. Weiß. Die macht mir schon immer Angst. Jetzt muss sie mit Isaac klarkommen. Was hat sie sich dabei gedacht? Na, ich weiß nicht. Hab gehört, er ist angepisst. Wird sie nicht so leicht vom Haken lassen. So mal. Er wird überhaupt nichts mit ihr machen. Wunderbar. Nur weil sie befreundet sind. Das is eben, ich brauch einen Anfang. Ich tu mich so schwer, wenn ich so lang rundum schauen muss. Wo is jetzt da der günstigste Punkt, irgendwo einmal eine zum Kommen und einmal anzufangen, wenn überall 3000 Leute gleichzeitig überall sind. Das nervt ein wenig. So, jetzt müssen wir schauen, dass wir einen von denen da wegbringen. Ja, geh du einmal da rechts hinten und schau woanders hin. Komm. Braver Bub. Braver Bub. Ja, und jetzt gehst du hinten um ein Bett ums Eck. Ja, braver Bub. Jetzt gehst du nach links. Braver Bub und wieder. Gehen wir da so hinten. Kein Wort, du Wichser. Und dann leg ich die da schön her, wo keiner herseht. Und tschüss. Nein, nicht, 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 nicht. Und deswegen ist der Lautlos-Kill mit 50 Prozent Speed so dermaßen stark. Da hammer noch en Loot, da vorn hammer aa an Loot vorbeigange. Ich hab's schon gsehn. Der is mir jetzt aber vorerst einmal noch wurscht. Ja, kenne mir da irgendwie rundum gehn? Ah, jetzt komm ich nimmer viere, glaub ich, bis er ums Eck geht. Hab ich das Gefühl. Oh, was tut er? Da noch jemand rum? Na. Aber jetzt müsst er eigentlich wieder rauskommen und schauen. Und dann mir. Ah, von der Seite kann ich. Fallt ihm auf, dass sei Spezi weg is oder nicht? Nö, das heißt, mir stellen uns da vorne ans Eck ani und warten, bis er wieder kommt. Oder is er da drin allein? Schneller, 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 schneller. Okay, passt. Grad noch gut gegangen. Wenn mir rundum schauen, da liegt Loot, ich seh's schon. Aber mir haben jetzt andere Probleme als en Loot. Ah, da können mir mal schnell hingegangen. Oh, Schrotflintenmuni. Oh, fuck. Oh, fuck. Er darf uns nicht so schnell. Wie bringen mir die am besten weiter? Den einen mit dem Bogen und den anderen sofort mit dem. Oder einfach ignorieren. Einfach außen rundum. Hilft nicht, die müssen mir einfach ignorieren. Die müssen mir da lassen, wo mir sind. Was, wer sieht mich? Sieht da keinen. Wo ist die Treppe? Ah, was ist mit. Aber es kommt Radio. So. Ruhe. Ruhig. Ganz ruhig. Scheiße. Scheiße. Ja, natürlich. Scheiße, der Hund. Gut. Pack sie, Junge! Skyler! Nagel sie fest! Okay, wir verstecken uns wieder, wir verpissen uns. Wir verpissen uns und verstecken uns wieder. Wir wissen normalerweise dann relativ schnell nicht mehr, wo wir sind. Sean! Skyler! Los, ich gebe Deckung! Verstanden! Ja, wir haben. Ich hab schon gesehen, dass man mir einen Schei. Tu den Schalldämpfer runter! Es geht offensichtlich unterm Laufen nicht. Scheiße, wo ist sie? Verteilen. Überprüft den ganzen Hof. Den Scheißpfeil haben wir auch verschissen. Okay. Ja, je mehr, dass wir da jetzt nicht wegkillen, desto besser ist's natürlich. Wie viel haben jetzt da hinten? Ich hab bloß einen gesehen. Mal sehen, was du kannst. Ich weiß nicht, wer mich sieht. Ich hab keine Ahnung, wer mich jetzt da gesehen hat. Geh vierer jetzt da, schneller, schneller, bevor. Ach, die scheiß Lampen. Kruzifix. Schluss mit dir jetzt, mit deinem Scheiß. Ist jedes Mal, wenn's stressig wird, druck ich auf die scheiß Sticks drauf und dann aktiviert sich halt das Scheißdreckslicht. Das ist ja immer das Gleiche. Oh, da drei Quatschers dabei. Die nehmen wir natürlich mit Handkuss. Okay, brauchen wir nicht. Licht, Licht, ja, ja, Licht, Licht. Außerdem glaubt ihr, dass ich währenddessen nie da vor 25.000 Leuten davonlauf, dass ich da irgendwie im Chat einlese? Was ist mit euch? Aber jetzt würde mich interessieren, wer mich da die ganze Zeit sieht. Ist immer noch der eine Typ oben, oder was? Scheiß damit. Ja, dann gehen wir wieder rein. Oh, da ist noch Munition. Lass mal noch. Bla bla. Bla bla. Und mir Gewehrmunition, jawohl, tun wir nachladen. Oh, Scheiße. Da ist a little Heilung. Der wird a hübsch der Letzte sein. Oder einer der Letzten zumindest da in dem Gebäudeabschnitt und sehr schön, da ist dann kannst du. Okay. Ah ja. Nein, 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 nein. Ich glaub, da war sie. Ich seh nach, was los ist. Ja, sieh auch, was los ist. Nichts. Kimm, geh viere. Kimm, geh viere. Hier links von mir allerdings aa jemanden. Ich weiß jetzt grad nicht, wo der andere ist, ist mir jetzt aber wurscht. Fick dich. Fick dich trifft's auf den Punkt. Da ist der andere. Wir bringen mal alle um. Ich hab die Schnauze voll. Nee, Mann. Der da durch, ja. Schauen wir mal, wer zuerst kommt. Schaut aus, als kommst du. Hallo. Tschüss. Da reden wir gleich lang umeinander. Ich find ein bissel, die Ellie wird für im zweiten Teil schon zu einer krassen Killer-Maschine, gell? Ich find, am Joel hat man's noch so hundertprozentig abkaufen können und es war ziemlich krass, wenn die Ellie mal jemanden umgebracht hat, aber im zweiten Teil, da geht's schon all in. So ist das nicht. Hey. Oh, hey. Die hört Glasscheiben, ha? Ne? Na, was ist mit dir? Gehst denn hin? Was wir schon lange nicht mehr da haben. Noch eine von uns tot. Haben wir einfach schon lange nicht mehr da, wenn man denkt, das tun wir jetzt. Spitzhacke to your face! Aber gut, ja, sie hat allen Grund dazu, natürlich Full Retard Mode zu gehen und alles umzubringen, was nicht bei drei am Baum um ist. Also klar. Fuck, ist krass. Das kann sie nicht mehr gescheit wuchten. Die Frage ist jetzt, wie viel haben jetzt da noch? Wir kriegen normalerweise immer Bescheid, wenn keiner mehr da ist. Aber irgendwie sind nur einige da. Schaut, du bist da hinaus, da haben wir 10 Schuss drin, schaut stabil aus. Haben wir da hinten ein bisschen was zum Looten? Ich glaube schon. Wir haben auch schon wieder mit allem voll da. Haben wir da, ja, machen wir Pfeile. Da machen wir auch noch einen Explosionspfeil, warum nicht, damit wir Zeug wieder mitnehmen können. Und da was schubladenmäßig, nö, nö. Flaschenmäßig, nö, nö. Ja, wir müssen nach oben. Da scheint mir nur noch der Sniper oben zu sein. Aber wo ist die Treppen nach oben? Sie ist aber auch älter geworden. Ja, gut, das stimmt. Wer hat mich jetzt da wieder gesehen? Macht mich narrisch. Na, Lausbub, pfui, aus, nein. Kuckuck, schau, wer da ist. Zuerst beieinander, liken nicht vergessen. Lausbub, merci dir. Schluss jetzt! Und zu solch später Stunde schon gleich 5 Minuten, es ist 10:30. Bist du besoffen? Merci dir, seriously. Schluss jetzt mit Donations. Das ist letzte Woche so krass aus dem Ruder gelaufen. Das war wegen zu viel des Guten. So, wo geht's jetzt rauf? Gefunden! Was, wer hat mich jetzt? Wer hat mich gefunden? Wer und wo? Ach, da oben! Mist. Ja, ich wollt halt nicht mit dem Scheiß. Nein, ja. Ist ja egal. Ist ja wurscht. Aber hie is er, Sprengi, recht hast. Viel is nimmer übrig. Kann man da oben springen? Wahrscheinlich eher nicht. So, wir sind jetzt alle tot. Ja, wir haben alle umgebracht. Wie kommt man jetzt da rauf? Jetzt hab ich alle Ruhe der Welt. Das war den letzten, den machen wir einen Overkill. Ah ja, wahrscheinlich da rauf. Ah, da kannst du ja, ist ja unmöglich, die durchzuschleichen, ohne dass die. Meine sehr verehrten Damen und Herren, den letzten, den hammer weg da. Der is da, was liegt da noch? Oh, ja, dafür hat er uns en Schuss für Guarmon geben. Das is aa in Ordnung. Das is aa in Ordnung. Da springen mer da umme. Was hat denn der da herum eigentlich da? Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Hausdach hauffi. Schauen mer da rein. Liegt auf alle Fälle en Haufen Schund umeinander. Das hammer noch gefunden. Gehen mer das Dach da irgendwie auf. Also irgendwie, als dät's da was geben da oben. Das war ein Sprengpfeil. Den tät ich mir halt gern aufheben. Es kommt nämlich mit Sicherheit der Abschnitt wieder mit Shamblern und mit Sicherheit gibt's noch andere Gegnertypen. Wenn mer mir irgendwo bei der Hälfte, kurz vor der Hälfte sind, manche haben auch vorher geschrieben, dass die zweite Hälfte im Spiel, die zieht sich ein wenig. Das ist ja auch alles legit. Haben wir halt bei 40 oder irgendwo zwischen 40 und 50 Prozent, da bin ich mir ziemlich sicher. Aber nicht bei 20, wie es manche geschrieben haben. Das ist absoluter Bullshit nach 10 Stunden. Und das wisst ihr. Die Frage ist, wohin? Wo? Da oben drin war, ich kapier nicht, wo wir hin müssen. Es gibt da drin keine Treppen nicht. Hast du schon genug Schrauben zum Nahkampf ausbauen? Weiß ich nicht. L3-Tipp, ja, bitte. Was jetzt? Was ist da hinten? Ach, Alter. Ja, Alter, bis ich die Tür gefunden hätt, dabei wär die Welt untergegangen. Bis ich das Ding gefunden hätt, dabei wär die Welt untergegangen. Da liegt ein Dreierhacke. Nein, das Dreierhacke hab ich, glaub ich. Und das Dreierhacke hat auch nur ein ganz bestimmter Gegnertyp, haben nur die Fetten. Achtung, wir haben da einen Generator. Soll uns der schon wieder was sagen, oder wie verstehe ich das? Dass man hinten reinschaut, ob's Loot gibt. Jetzt war langsam ein Cliffhanger! Eine interessante Geschichte. So, da können wir mal wieder einmal. Gehen wir da rein? Eigentlich. Achtung. Geht's vermutlich auch weiter. Oh Gott, ich ahne schon wieder Fürchterliches. Tu mal, wie viel Schuss haben wir für die Schrotflinten? Na, du das Ding hier. Wir gehen mal mit der Pistole durchs Leben. Ja, ab jetzt hab ich immer diesen Stalker-Ding so. Immer mit. Und ab jetzt tät ich dann langsam warten auf ein. Haben wir noch ein Papier. Langsam aber sicher warten auf einen Cliffhanger, dann wär ich zufrieden. Na, die Scheiben hauen wir jetzt nicht ein, weil ich nicht weiß, was da herin umeinander pimmelt. Ich hör Musik. Hör ich das? Bist du das, Nora? Bist du das, Nora? Oh, wir haben bei dem Charakter, wo wir hinwollen. Oh, das ist doch ein schöner Cliffhanger, wenn jetzt der passiert. Schauen wir mal. Was haben wir da? Na, bist du die Nora? Ja, jetzt wird dann der Stream wieder geclaimed wegen 20 Sekunden. Ja, wenn ich ihr nicht beim Warten gespart, wäre Abby noch in ihrer Zelle. Scheiße, wann war Abby hier? Bin ich blöd? Du wirst uns sagen, wo sie hin ist. Wenn Isaac darüber mit uns redet, sage ich, was meiner Meinung nach passiert ist. Ja, da kann er das mal wieder umeinander greifen. Ich hab zu tun. Nora! Für die lasse ich mich nicht umbringen. Herr Bünger schreibt, ich hab das Spiel mehrmals durchgekackelt, deswegen weiß ich, du bist maximal bei 35 Prozent von der Story, da kommt schon noch gut was. Da ich eine lustige Timeline eines Walkthroughs hab, weiß ich, dass ich kurz vor der Hälfte bin. Ihr könnt das 14 Mal durchgespielt haben. Ich weiß ungefähr, wo wir sind. Ich spoiler mich natürlich nicht. Aber ich weiß ungefähr, wie weit wir sind. Und nicht bei 35 Prozent. Ja, dann sind wir halt eurer Meinung nach nicht bei der Hälfte. Ich glaub, dass es mir wurscht ist. Lustigerweise weiß ich es einfach diesmal ausnahmsweise besser. Ah, die Frage ist jetzt, was tun wir mit der anderen da? Da liegt noch Zeug umeinander. Da liegt noch mehr Zeug umeinander. Ja? Oh. Grad noch. Kein Mucks. Jetzt bin ich gespannt. Weg mit dem Scheiß. Erkennst du mich? Jetzt weeß er, wo in de Lucksack. Ja. Du erkennst mich. Was willst du? Abby war hier. Wo ist sie hin? Ich weiß nicht. Wenn du schießt, ist sofort ein Haufen Soldaten hier. Und du wärst tot. Sag mir, wo sie ist. Vielleicht lass ich dich gehen. Vielleicht sticht ma's aber einfach ab. Wir hätten dich töten sollen. Ja, locker 45 Prozent lass ich ma eigeh. So wie einen Fuß in Jackson zu setzen. Wo ist Abby? Hörst du ihn noch schreien? Was? Ich höre ihn jede Nacht. Was? Ja. Ja, der kleine Pisser hat bekommen, was er verdient hat. Du Mist! Hilfe! Eindringling! Hilfe! Irgendwer! Ich weiß nicht, sollen wir jetzt da nochlaufen, oder? Nora! Du entkommst mir nicht! Ich hab net gezielt, das hat sie jetzt von selber gemacht. Verdammt! Erschießt sie! Ich hab keine Ahnung, ob wir jetzt einfach laufen oder. Wahrscheinlich einfach laufen. Okay. Ich hab keine Ahnung, wo sie ist. Ja, super. Nein, nein, nein! Hab dich! So nicht! Oh. Scheiß. Mach ja keinen Scheiß, mach ja keinen Scheiß. Schießen wir da jetzt? Haben wir schon gut. Nein, nicht zuhauen. Nein, nein, halt. Nein, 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 bitte, bitte. Zurück! Leg die Waffe weg! Du kannst einfach gehen, okay? Ich werde... Halt die Fresse! Waffe weg! Hände hoch! Zurück! Du kannst nicht entkommen. Tja, sie überlebt da und die andere nicht. Halt! Lass sie alle! Masken auf! Was ist jetzt wieder? Warum ist der Strom an? Okay, wo haben wir? Ist egal. Findet den Eindringling. Klicker. Oh, Klicker. Nice to know, Kinder. Ist mir egal. Ich will sie raus. Und ich will sie... Töte sie! And here we go. Here we go! Wo ist denn die Kleine? Da oben links auf, oder? Oh shit, oh shit. Sie sterben halt nicht, gell? Wo laufen denn die alle hin? Kann ich mich jetzt da nicht, ich hab jetzt eigentlich gemeint, ich kann mir da Zeit lassen. Haben sie die jetzt gemütlich auf ein Kaffeeschal getroffen, oder was? Ach du Scheiße. Da geh mit den scheiß Klickerwichser da herum. Ja, werd nicht helfen. Da hinten zur Tür müssen wir raus. Können wir uns jetzt da irgendwie rausschleichen? Ich hab nichts mehr zum Schmeißen, zefix. Können wir's mit dem Bogen weg da, meinst? Headshot. Bitch. Jetzt kann man uns eigentlich langsam viere. Ja, Bombenpfeil war eine Möglichkeit. Was sagt man da? Ja, schieß, du Vollidiot. Bist behindert, oder was? Bleiben wir jetzt da sitzen, bis er einen Fehler macht. Kann ich ihn packen, wenn ich am Sieg gehe? Ja. Wie behindert ist denn er? Den hab ich gar nicht gesehen. Drecksau. Du Drecksau. Okay, ich würd vorschlagen, holen wir uns unseren Pfeil wieder. Jawohl, dann verpissen wir uns da raus. Nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut, nicht so laut. Nicht so laut! Okay. Wo bist du hin? Die überlebt doch da unten sowieso nicht. Die hat doch jetzt eh ihre Sporen im Maul und Schluss damit. Ah, hier, die Hursten. Den Viech. Ich mach übrigens absichtlich das Licht nicht an, weil, weißt du eh. Oh. Nimmer so gesund, du Kinder. Die hört sich nimmer so gesund an. Bin mir nicht sicher, ob ich im Kreis gelaufen bin. Ich glaube schon. Aber wo geht's noch weiter? Oh, rotes Licht heißt normal nix Gutes. Rotes Licht heißt nix Gutes. Die Nora hat jetzt schon, jetzt stich's auf die dreckigste Art und... Ah, hallo. Hallo. Wir dürfen es sowieso nicht gehen lassen, weil sie uns gesehen hat, dass wir mir dann... Jetzt wird's lustig. Komm, gib ihr. Ja, nice try. Erst mal einen Arm gebrochen. Jawohl. Zurücklehnen, genießen. Wo ist Abby? Du atmest Sporen. Du bist es. I am the chosen one. Bist du eine Firefly? Es gibt keine Fireflies mehr. Wo ist Abby, ha? Ich bin doch eh schon tot. Warum sollte ich es dir sagen? Weil ich es schnell machen kann. Oder es sehr viel schlimmer machen kann. Mitte Januar baut sie. Denk daran, was er getan hat. Also ungelogen. Wie viele Menschen sind Mitte, Ende Januar. Eher Ende Januar. Das ist deine letzte Chance. Ich verrate meine Freunde nicht. Bin ich gespannt. Ich druck mal. Schnauze. Ja, das is langsam, das hat geheißen langsam. Ich weiß, dass ich zuhören muss, Bernie, aber wir lassen uns Zeit. Schön zeitlos. So, jetzt hätt ich gern en Cliffhanger. Sie wissen, was das heißt. Ah. Spiel wird nicht langweilig. Dat Game wird nicht langweilig. Ja, wieso is denn der Chat so finster? Ja, das so? Wieso is denn der Chat im Stream so finster? Hab ich schon wieder was verkackt, oder was? Nee, nicht. Was is da? Warum is der so finster? Täusch ich mich grad oder is der saumäßig finster? Keine Ahnung. Beim Laden skippen wir dann wieder die Cutscene. Na, wir haben ja letztes Mal die Cutscene geskippt, weil ich die Cutscene mir, die hab ich geskippt. Und dann hab ich da ein bissel umeinander gespielt, wo wir dann waren. Das werde ich dieses Mal nicht tun. Ist auf der falschen Ebene in OBS, ne? Normalerweise eigentlich nicht. Warte mal. Ja. Das ist eigentlich immer. Ich hab ihn einfach schnell ausgemacht und wieder angemacht und jetzt geht er wieder. Keine Ahnung, was da war. Da spiegelt deine Seele wieder. Da, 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 da. So, jetzt pass auf, machen wir mal hier zurück zum Hauptmenü. Jawohl. Nach wie vor ein grandioses Spiel. Ich hoffe sehr, Sie haben immer noch Spaß dabei. Normalerweise ist es gerne so, egal wie gut das Spiel ist, so nach dem vierten, fünften, sechsten Stream wird's langsam langweilig. Ganz ehrlich, es ist noch gar nichts langweilig. Ich glaub, wir haben langsam so weit im Spiel, dass wir, wie soll ich sagen, die ganzen alten Gegnertypen aus dem ersten Teil vor uns haben, und Gameplay-Mechaniken vor allem auch, mit die Runner, Clicker, sämtliche Waffen, glaub ich, die wir im ersten Teil gehabt haben. Jetzt bin ich dann gespannt, was die zweite Hälfte bringt. Ja, sicher, das Spiel wird nicht langweilig. Ich glaube nicht, also um Gottes Willen, weder die Story ist noch langweilig, das Gameplay ist auch nicht langweilig, es passiert ja ständig was, es hat Höhen, Tiefen. Wie im ersten Teil auch, du kämpfst dann wieder einen Abschnitt gegen Clicker, in leise, dann hast du wieder einen Action-Abschnitt, dann haben wir das mit den Bögen gehabt und in diesem Dschungelding und so weiter. War auch wieder ganz anders. Ja, also da bleiben wir natürlich dran. Also das müsste sich jetzt schon noch sehr schnell zu einem riesengroßen Haufen Scheiße entwickeln, dass ich das Spiel abbrich. Wir werden das durchspielen, ist mir wurscht. Und wenn wir 12, 13 Streams dafür brauchen, ist mir egal. Ich tipp übrigens auf 12. Jetzt haben wir den 5. Nächsten Montag gibt's den 6. Und ich denke, dass wir nochmal fünf oder sechs brauchen, bis wir dann ganz fertig sind. Ungefähr. Gut, kommt halt drauf an, wie lang wir streamen. Manchmal hören wir direkt um 10 auf. Heute ist jetzt 5 vor 11. Da haben wir natürlich jetzt noch ein, zwei Abschnitte mehr geschafft wie normalerweise. Ist was Interessantes passiert, weder auf Konsole gespielt noch aktiv beim Birger zugeschaut, nur dieses Game wegen Selbstspoiler. Ja, ist. Du meinst die restlichen 65 %? Eher nicht. Wir haben ja nicht bei 35 %. Das haben wir nicht. Ist auch vollkommen wurscht. Wir brauchen auf alle Fälle nochmal fünf bis sechs Streams. Dann haben wir's. Ich sag, insgesamt brauchen wir 12. Das sind dann so 12 mal 2 bis 3 Stunden. Also wir haben so 25 Stunden reine Gameplay-Zeit, ohne Rumgepimmel, ohne was weiß ich. Irgendwas zwischen 23 und 25, 26 Stunden brauchen, nehme ich an. Außer wir hängen mal irgendwo ewig, das kann natürlich auch sein, ist eh klar. Ja. Oder das, was der Far schreibt, nein, wir sind mal bei 25 %, selbst wenn wir durch sind. Also ich würd sagen, beim sechsten Stream, 1200 live im Stream, sagt alles. Ja, um Gottes Willen. Das ist, wie gesagt, das ist normalerweise so. The Last of Us 2 ist doch ein Ausnahmespiel. Ja. Jetzt dät ich mich natürlich noch gern ein wenig unterhalten, aber ich weiß, dass Birgerin schon im Bett flackt und wenn ich dann da hinten noch ewig lang umeinander plärr, dann ist es eben nix. Bevor sie jetzt wieder alle schleichen, Like-Button nicht vergessen, an alle neuen Zuschauer, Abo nicht vergessen. Weißt du eh, Grüße an den Nachschau-Squad und eine gute Nacht an alle, die sich gleich wieder schleichen. Ansonsten vielleicht noch ein bissel ins Blaue hineingeplaudert. Ich hab mich heut ein bissel unterhalten mit ein paar Spezin. Der DayZ-Server wird kommen. Es wird wahrscheinlich über die Zeit, über Weihnachten, ich muss jetzt erst einmal mein V-Server mit meinen Internetseiten und mit Annex und so weiter kündigen und umziehen und mir ein neues Webspace-Paket holen. Das werde ich wahrscheinlich sogar noch heute Nacht machen, weil das irgendwann in der Nacht stattfinden muss, damit der Shop nicht down ist. Das war halt das Dümmste. Achtung, E-Commerce-Tipp, Pro-Tipp: 1,5 Wochen vor Weihnachten deinen Online-Shop nicht umziehen, weil sonst ist schlecht. 1,5 Wochen vor Weihnachten, wenn dein Shop offline ist. Ja? Okay. Geht aber nicht anders, weil ich meinen V-Server kündigen muss bis zum 14. Und der ist halt am Donnerstag oder Freitag. Und warum kündige ich den V-Server für Annex und so weiter? Weil die Kosten einfach mehr werden. Der hat sonst 15 Euro im Monat gekostet. Das Ding spielt seit 2 Jahren keine Sau mehr oder seit 1,5 Jahren keine Sau mehr und kostet mir 180 Euro im Jahr. Also das braucht's halt einfach nicht. Darum habe ich mir ein ganz kleines Webspace-Paket geholt. Da war ganz wenig Speicherplatz, ein, zwei Postfächer, eine Domain, fertig für 5 Euro im Monat. Mehr brauche ich nicht. Und ansonsten ist es upgradable. Was interessiert euch das? Ganz ehrlich, was laber ich eigentlich? Was interessiert euch das? Aber nur einmal vorab, falls der Shop einmal kurz nicht erreichbar ist, dann wisst ihr jetzt, warum. Und DayZ-Server wird kommen, hab ich halt auch geredet. Über Weihnachten werde ich mir wahrscheinlich auf GTX einen Server, einen kleinen Server einmal zum Testen. Der kleinste Server ist, glaub ich, 10 Slots, mieten und einfach mal rumprobieren, wie das funktioniert mit Mods installieren, et cetera, et cetera, et cetera. Und was kann cool sein, was kann Sinn machen, wie stell mir ich das vor. Ich stell mir halt eventuell eine Custom Map vor, eventuell eine Generous, vielleicht gibt's ja sowas wie Generous Plus, mit einer Economy, mit Händler, mit PvP, PvE-Gebiete, mit Events zu den Streams, weil es ist dann doch relativ schwierig, im Stream zu agieren, vor allem im Stream PvP zu machen, währenddessen ich stream. Und ihr wisst, wo ich bin und was ich mach. Das macht überhaupt keinen Sinn. Da brauch ich gar nicht anfangen, weil ich geh 2 Meter und werd erschossen, weil alle wissen, wo ich bin. Da hab ich an so Dinge gedacht, da hat mir Spezi draufgebracht, Press F in Weber, so eine Art VIP, Bodyguard und Hunter-Geschichte. Und zwar, ich bin der VIP, ich muss so und so lange überleben, ich hab ein paar Bodyguards dabei und der Rest muss mich töten. Das kann ganz lustig sein. Dann, du spielst einfach im God-Mode, passt schon. Das Ding ist, wenn ich schon so einen Server auf die Reihe krieg und dann hinstelle, der kostet übrigens dann auch 80, 100 Euro im Monat, der läuft ja nicht ewig, ja, der, wenn 2, 3 Monate läuft, dann sag ich, und das coolen Content abgibt, sowohl für den Stream als auch für einen Haufen Beteiligte, et cetera, et cetera. Stream-Zeitverzögerung, Herr Wandler, 10 Minuten und gut. Dort würdest du dich aber täuschen, Herr Wandler. Du willst nicht wissen, wie viele Streamer ich mit einer Viertelstunde Delay schon erschossen habe in meinem Leben. Du willst es nicht wissen. Oh, wir haben jetzt da eine neue Quest, wir müssen das und das machen und ins Airfield. Was helfen da 10 Minuten Verzögerung? Die wissen, aus was für einer Richtung dass ich komm. Die wissen, wo ich hin will. Du stellst dich in den Weg ein, wartest, ah ja, da kommen sie, bumm. Ganz einfach. Bloß denken mit 10 Minuten Fortschritt. Das ist ein Witz. Events, wie zum Beispiel mittendrin dann ein King of the Hill Event, da kann ich dann schon auch mitmachen. Ja? Weil ganz ehrlich, da bin ja nicht bloß ich im PvP, sondern auch viele andere. Die 60, 70, 80 Slot-Server soll es werden. Je nachdem, wie es sich anfühlt, wir werden sehen. Ich weiß halt noch gar nichts, was für Mods machen Sinn. Oder was heißt Sinn? Gefällt mir überhaupt und wie funktioniert's? Wie weit kann man die editieren, et cetera, et cetera. Aber das kriegen wir schon hin. Was treibst du an die Weihnachtsfeiertag? Gibt's eine Weihnachtspause? Herr Michael GR, sicherlich gibt es eine Weihnachtspause. Wir sehen uns nur noch diese Woche und nächste Woche, dann bin ich 2 Wochen weg. Und genau in dieser Zeit werde ich mich wahrscheinlich mit Baldur's Gate und mit dem DayZ-Server auseinandersetzen und dann schauen wir mal. Kann man jemanden erkennen, wenn er cheatet? Im DayZ, Frage für einen Freund. Nicht wirklich. Also wenn dann, es muss so offensichtlich sein, dass ich mal sicher bin. Wenn irgendjemand ins Discord kommt und schreit, ja, mir hat der Cheater erschossen, dann werde ich nichts machen können. Ja, man erkennt Cheater relativ leicht im Admin-Panel. Es gibt natürlich Möglichkeiten, ist ja klar. Wahrscheinlich gibt's halt Admin-Logs et cetera et cetera. Hast an Baam dahoam? Na, macht nur, kost nur Geld, macht nur Letten. Wie viel Lichterketten? Zero. Ich bin ungefähr so viel in Weihnachtsstimmung. So viel. Servus, ich fang jetzt grad von vorne an. Warum ist das so stressig angegangen? Herr Niedermeyer, das fragen Sie mich. Da im Chat sitzen Backseater, die sagen, wir haben erst bei 25 Prozent. Merci für den Fünfer, Alter. Und der Gnädel sorcht an dem Baam, richtig. Und unsere drei Katzen werfen ihn um. Immerhin so viel. Das, ja, stimmt. Ja, das stimmt. Manche, also eigentlich gar nicht. Ich sag das, wie es ist. Die Zeit vergeht so schnell, dass ich überhaupt gar nicht in dieses Weihnachtsfeeling hineinkomme. Wir sind ausgeleicht wie ein Flughafen. Nicht auf meinem Mist gewachsen. Was? Ach so. Ja, wenn bei uns ein Baum steht oder Dekoration steht oder Lichterketten hängen, dann ist die ja nicht auf meinem Mist gewachsen. Ich bin zu faul dazu. Mir kostet das Geld schad für Lichterketten, et cetera, et cetera. Das macht alles da. Was ist die Weihnachtlichste, was ist das Weihnachtlichste, was du hast? Wahrscheinlich das Rudolph the Red-Nosed Reindeer, das seit letztem Jahr noch im Regal drin steht als Weihnachtsdeko. Und wir uns irgendwann Mitte August denkt haben, so, ja, jetzt ist auch schon wurscht, kannst du stehen lassen. Der Gatschi schreibt, ich mag auch mitspielen bei DayZ. Ein Loch da, ich weiß nicht, was da zum Lachen gibt. Das erinnert mich an gewisse Superhater, die nach jedem Satz einen tränenden Smiley schreiben, obwohl sie gar nicht wissen, warum. Was gibt's jetzt da zum Lachen? Ich mag auch mitspielen in DayZ. Gibt's da zum Lachen? Versteh's nicht? Gatschi, erklär's. Ja, eigentlich gibt's nichts zum Lachen. Sagst du, was ist? Das ist der inflationäre Ich-lach-mal-Smiley, weil ich weiß eigentlich selber nicht so, warum. Herr Licke! Wie schaut's aus mit einem Bierbaum? Einen Bierbaum hab ich auch nicht. Wenn, dann mag ich einen Blutwurzbaum. Herr Linke, merci für den Resub. Ja, du bist ein neues Mitglied! Ach, dann kriegst du schnell die Tröte, aber leise Tröte, weil Birgerin, glaub ich, schon im Bett ist. Die muss klangen. Ja gut, das hat's auch wieder aus dem Bett rausgekommen. Der Gatschi schreibt, weil ich sicher keinen Platz kriegen werd. Du, so dermaßen krass is dann auch nicht. Ja gut, ich mag's einmal nicht verschreien. Es kommt ganz drauf an, man kann sich natürlich einen Server zusammenstellen mit 100 Slots. Natürlich, ich werde übrigens, das kommt jetzt ganz drauf an, ich sag das, wie es ist. Ich mag jetzt einmal noch nicht versprechen, dass ich keine VIP-Slots verkauf. Halt, bevor jetzt Leute wieder eskalieren, weil ich den scheiß Krong nicht voll krieg, bla, sondern nein, um das geht's gar nicht, sondern wenn der Server länger wie ein, zwei Monate läuft, dann geht der richtig in die Kohle. Da redet man mir von über 1000 Euro im Jahr. Ja? Dann tragt sich der halt über VIP-Slots. Da kostet dann einer, was weiß ich, das muss man halt ausrechnen. Und dann gibt's einen 100-Slot-Server, da vergibt man 10 VIP-Slots oder 15, keine Ahnung. Und dann kann man sich da whitelisten lassen und dann hast du dann sicher einen Slot, wo du joinen kannst. Ich weiß halt auch gar nicht, wie man das überhaupt regelt, wie das abgerechnet wird, dann muss eine Rechnung wahrscheinlich ausgestellt werden. Also das ist auch wieder utopisch, das ist mir sauber zu dumm. Ja. Aber fressen tust du schon gescheit, gell? Das ist was. Herr Geiböffel, das ist das Einzige, auf was ich mich an Weihnachten freue, fressen wie eine Drecksau. Ist bei DayZ Crossplay? Nein, überall steht auch explizit, das Server-Hosting ist nicht für PlayStation und Computer, das ist nur für PC-Spieler. Meine Frau drängt schon wieder, ich soll endlich einen Baum kaufen. Simon, sagst du, kauf den scheiß Baum selber, bin ich jetzt mir fast ein Wort rausgerutscht. Wenn du Blutwurz magst, hast du schon einen Franz Josef probiert? Herr Playlex, das mit dem Blutwurz war ein absoluter Witz. Wem Blutwurz schmeckt, weiß ich nicht, der frisst auch Kohlen zum Wurstbrot. Ich, keine Ahnung. Imagine DayZ auf der Konsole, da kannst du dich einfach erschießen, gell? Also ganz ehrlich, DayZ auf der Konsole ist krass. Ich tät mit dem Gamepad, Alter. Alter, ich tät ausrasten. Bewerbung für den Server wo? Herr Linke, das sag ich euch alles, wenn's soweit ist, wie wir das machen. Wenn's überhaupt so eine Art Whitelisting gibt, das weiß ich nicht. Schön wär's, es ist aber halt dann immer ein Aufwand ohne Ende. Das heißt, da muss immer sehr oft jemand anwesend sein, erst einmal alle Namen aufschreiben, alle, und das da rein tun, und dann kommen immer wieder neie, mit jedem Stream kommen neie Leute. Ich glaub, dass sich das einfach daraus hinauslaufen wird, dass wir das Passwort ändern oder Passwort einändern, das gibt's nur bei mir im Discord. Ich mein, ihr untereinander könnt das dann weitergeben, das ist mir schon klar. Das ist aber auch irgendwo Sinn der Sache, dass halt nicht einfach willkürlich jeder den Server in der Liste hat und dann joint und überhaupt nicht weiß, so, hä, keine Ahnung. DayZ hat a inbuilt Whitelist System. Ja, das muss ich mir dann alles anschauen. Whitelisting, heißt das heit net Wokelisting? Ich brauch dann a Foto übrigens von dir und alles, was net, nein, sag's net, Birger, weil du wieder aus dem Leben gejietet wirst. Der Bastel, ja, man kann auch eine Tastatur plus Maus an die Konsole anschließen. Ich weiß net, ich bezweifle schwer, dass das DayZ unterstützt. Das kannst du schon machen, aber das muss das Spiel auch unterstützen. Und das hab ich extra nachgeschaut bei The Last of Us, ob ich da mit Maus und Tastatur spielen kann. Das tät ich natürlich sofort. Schauen wir mal, ob's das kann. Glaube nicht, dass das geht. Da hab ich nämlich extra nachgeschaut, da gibt's eine bestimmte Liste an Spiele, das sind net viel, die das unterstützen. So, PlayStation, Maus, Tastatur, Support, Spiele. Tatsächlich ist DayZ dabei. Da habt ihr Glück. Da habt ihr Glück. DayZ ist dabei, geht auf der PS5. Maus- und Tastaturspiele, diese Games gibt's. Assassin's Creed Valhalla, Ark Survival, alle Call of Duty, Cities Skylines, DayZ, DC Universe und noch ein paar andere. Ja, gut, bin ich schon Bescheid. Da hab ich gemeint, das hab ich nicht gesehen, wie ich nach The Last of Us gesucht hab. Ich spiel Elder Scrolls Online PvP auf der Xbox und das Auto-Aim ist Gold wert. Hey Birger, hab das Gefühl, beim Auto-Aim zielt das in die Richtung, wo die gängen. Das heißt, wenn einer nach links geht, schießt er ein wenig nach links, dass die Kugel sicher landet. Ist mir heute aufgefallen. Ja, keine Grantler, das ist mir auch schon aufgefallen natürlich. Ich weiß schon, was du meinst. Du meinst so in Lauf schießen. Also wenn die nach links laufen, dann zielt er ein bissel davor. Das mein ich nicht. Ich hab mittlerweile so ein bissel das Gefühl, das hängt davon ab, wie ich mich beweg. Wenn ich grad gestaggert bin oder torkelt oder mich grad ganz schnell gedreht hab oder sonst irgendwas und lock dann an, dann hab ich manchmal das Gefühl, dass er erst daneben zielt und dann von selber langsam mit reinfährt. Damit's schneller geht, kann ich das selber machen. Fühlt sich ganz seltsam an. Aber langsam wird's ja. Langsam wird's. Steffi schreibt, DayZ geht schon mit Tastatur und Maus, aber Crossplay geht leider trotzdem nicht. Ich wollt grad sagen, also Maus und Tastatur auf der Konsole hilft euch dennoch nichts, weil ihr nicht auf den Server könnt. Es ist PC only. Abgesehen davon gibt's DayZ auf der Konsole ja nur ohne Mods. Da hat der Gaji ja richtig recht. The Day Before Community Server fürs gute Gameplay. Bissel oft wer's getroffen und passiert nix. Ist das vom Schwierigkeitsgrad her so? Oh, bissel oft wer's getroffen und passiert nix. Ist das vom Schwierigkeitsgrad her so? Also, ich hab schon das Gefühl, meinst du jetzt in The Last of Us? Ich hab schon das Gefühl, dass wenn ich getroffen werd, tut das sehr wohl was. Haben wir auch zweimal gestorben heute, glaub ich. Gibt genug Mods, die einen Whitelist freischalten, wenn's dann gewissen Rang in Discord hast. Ey, das war, ja, es tät sowieso einmal net schaden, vielleicht auch einmal, ihr dürft mir gern eure Mod-Vorschläge für den Server ins Discord einschreiben. Einfach mit Markierung dazu. Net wundern, wenn ich net gleich antwort, ich les mir das in Ruhe durch, versprochen. Was so gibt, was ist cool, was macht Sinn, was macht Spaß, et cetera, dann schau ich mir das alles einmal an. Und das war natürlich absolut Premium, wenn jemand einen Mod gemacht hätt, wo man DayZ Whitelisting mit einem Discord-Rang verknüpfen kann. Das war geil. Natürlich war das geil. Und dann kriegen sowieso erst einmal alle Mitglieder, das ist ja so der einzige kleine Vorteil, den eine Mitgliedschaft auf YouTube übrigens bringt. Ich mag da keine Zweiklassengesellschaft aufbauen, ihr wisst das. Es gibt da keine super Goodies nicht, wenn jemand Mitglied wird. Das ist einfach aus freiem Willen heraus. Aber es gibt einen Discord-Rang für einen extra Textkanal, in dem zweimal im Monat jemand schreibt, und das ist viel. Also ich mach nicht irgendwie extra Content für Mitglieder oder sonst irgendwas. Und so kann man das verknüpfen, dass das sowieso einmal, jedes YouTube-Mitglied ist da sowieso einmal instant gewhitelistet. Und der S. Dartor schreibt, es geht alles über Webhooks. Ah ja. Interesting. Ja, wenn sowas schon vorgefertigt da ist, selber da umeinander wursteln werd ich nicht, also um Gottes Willen. Wobei ich's wahrscheinlich eventuell sogar hinkriegen tät. Aber das hab ich mir schon gedacht, dass es sowas geben könnte. Aber ja. Wie kann man im Discord-Rang steigen? Es gibt keine Ränge in Discord. Es gibt, du bist da oder nicht. Und für ganz furchtbar außerordentliche Auffälligkeiten gibt's einen Vollbier-Squad-Rang. Den haben aber nur ganz wenige. Gleich sind wir im Ruhemodus. Da drück ich doch einmal die Taste nach unten. Hab schon gelesen. DayZ 2 sollt auch in der Mache sein, ist noch nicht offiziell, aber wird immer lauter. Da dauert es dann auch wieder 10 Jahre zum Entwickeln, oder wie läuft das dann da? Dass es erst so richtig Spaß macht, so 8 Jahre nach Entwicklung, wenn's raus ist. Bitte nicht. Eigentlich hätt ja The Day Before DayZ 2 werden sollen. Das wundert mich sowieso, dass da noch kein Triple-A-Entwickler hergegangen ist und The Day Before in gut macht. Ich mein, das war eine schöne Marktanalyse, die Leute hätten Bock drauf. Na ja. PS5 müde, PS5 schlafen. Steffi schreibt: Nicht ganz, ich spiele auf gemoddete Server, Livonia, KPL überflutet mit stärkere Zombies, genau das Richtige für einen Noob wie mich. Ja, aber es gibt mit Sicherheit nicht die Mod-Vielfalt auf der Konsole wie am PC. DayZ 2 wurde von Bohemia offiziell angekündigt. Release ist derzeit unbekannt. Weißt du? Ey, du, ganz ehrlich, ich nimm DayZ mit Handkuss. DayZ 2. Sowieso klar. Hab drei Server hochgezogen, Katastrophe, vor allem mit Mods, weil's zu Kompatibilitätsprobleme mit den Mods untereinander hast. Darum, kleiner Server oben. Und jetzt hab ich einen Verbindungsabbruch gekriegt und dann war ich auf einmal wieder da. Bin ich noch da? Hallo? Kann jemand Hallo in den Chat reinschreiben? Hallo? Hallo? Warte mal. Hab ich schon gemeint, dass ich nicht. Ah ja. OBS hat grad Verbindung verloren und es ist sofort wieder da gewesen. Okay, super, passt. Dankeschön fürs Hallo schreiben. F5 drücken, bei wem der Stream hängt. Diesmal war's wirklich ich. Ich hab kurz einen Verbindungsabbruch gehabt und es war wieder da. Hat OBS irgendwie gespackt, keine Ahnung. So, Kinder, jetzt ist Viertel nach 11, ich mag jetzt nimmer. Mag jetzt nimmer. Da unterhalten wir uns nächstes Mal über einen DayZ-Server, wie wir. Weißt was? Die Weihnachtsfeier ist da ein guter Blödschmatz. Würd ich sagen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bedanke mich sehr für Ihre Aufmerksamkeit. Ich salutiere. Vielen Dank für die ganzen Donations. Wieder mal, ich weiß nicht, gut, ich sag eh schon nichts mehr. Danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Da waren halt wieder einige dabei. Ich weiß gar nicht, was da los war. Da hier die Häsin, ich hoffe, die ist noch da, die hab ich wieder übersehen. Der Alex, der Felix und was weiß ich, wie alles sind. Leck mir am Arsch. Danke für die ganzen Donations, danke für die Resubs, danke für die alten Mitgliedschaften. Press Triple F für die Moderatoren. Nicht vergessen, Merchandise gucken, wer für Weihnachten noch was braucht. Langsam wird das Zeitfenster eng, dass es bis Weihnachten noch da ist. Also ich glaub, die ganze diese Woche, die ist noch okay. Außerdem gibt's Versand kostenfrei. Das hab ich ganz vergessen zum sagen. Spart euch 5,50 €. Das ist meistens sogar besser als eine 20% Aktion. Die meisten Leute kaufen nur ein T-Shirt und da sparst du mehr als bei 20 %. Der BMXler Sepp! BMXer sind Wichser, Trailer sind geiler. Das ist jetzt ein anderer. Wir haben lauter BMXer. Was ist denn mit euch? Sauber zwei BMX-Fahrer. Has been a member for 2 months in a row. Bussi aufs Nussi, merci für den Resub. Bist du derselbe BMXer wie vor? Ich kenn mich überhaupt nicht mehr aus. Ist eh wurscht. Und was ganz furchtbar wichtig ist, da der absolute Hardcore-Squad, der weiß das natürlich. Wir verabschieden uns heute mal wieder ganz klassisch mit Hashtag Strapse. Ja? Und nur richtig geschrieben mit Schdrapse. Der Bernie, glaub ich, ist sehr nah dran. Schdrapse. Ja, doch, ja. Ich bin noch unschlüssig, Bernie, ob man ein Doppel-B oder ein einfaches B, ich weiß nicht. Strapse Kurwa. Strapse Kurwa. Jetzt verpisst euch. Sehen wir uns am Micker mit Pioneers of Pagonia. Ich hab richtig Bock. Endlich mal was anderes. Und jetzt schleicht euch. Hobby! Ich hab ganz leise gemacht, damit ich nicht aufs Maul krieg. So, und jetzt verpissen wir uns. Machen Sie's gut. Wir sehen uns am Micker. Gute Nacht. Okay, tschüss!